Hübele, starten die! Kruzifix, wieso gingen meine Shortcuts nicht zum Discord-Muten? Versteh ich nicht. Versteh ich nicht! Versteh ich nicht! Bin ich wieder 15 Sekunden zu spät. Krieg ich wieder Anschiss vom Timmy Boy. Kruzifix noch eins. So, das Wichtigste ist da. Hier, Tröte ist da. Wegen der Golßerei ist da. Seh ich mich selber? Wieso seh ich mich selber nicht? Seh ich mich selber? Weiß ich nicht. Ich hätt schon gesagt. Seh ich mich selber? Nein. Wieso nicht? Jetzt seh ich mich selber. Ja, Wahnsinn. Das Wichtigste ist da. Hier, ja, schau, ich schrei mich schon selber an. Aber Timmy Boy, Popomann! Kriegst du wieder daheim an, was restlich Saufen? Es ist schon wieder Montag, glaubst du es eh nicht? Ja, hoi! Das war nix. Das war schon ebbs. Grüß Gott beinand. So, jetzt grüßen wir erstmal den Haufen rein, bevor da überhaupt irgendwas passiert. Meine sehr verehrten Damen und Herren, bitte heißen Sie mit mir willkommen schon wieder den Timmy Bert. Da ist ein Punkt zwischen R und Ausrufezeichen. Kann ich nicht lesen. Habe die Ehre ans Wölfchen und den Rest der Mahlzeit an den Philipp, den Vlogger, an die Kathi wahrscheinlich eher. Dauber Kathi. Das ist aber, ich glaube, wir müssen mal ein Tutorial machen, wie man seinen Klarnamen nicht im Chat benutzt. Das ist, glaube ich, auch einmal vom Vorteil. Habe die Ehre an den Firehunter, an den Müller, an den Kratzer, an den Vlogger, an den Reik Misi, an den Holmi, an den Herrn Bosel, an den Steffi, an den Philipp, den Vlogger, an den Dr. Müller, an den Leo, an den Brezi, an den Alaska, an den Nadine, an den Lausbub, an den Bazooka Joe, an den Firehunter, an den Gromit, an den Kisi, an den Alaska. Ihr schreibt's aber alle 25 Mal! Nein, mag ich nicht mehr vorlesen. Nein, nein, mag ich nicht mehr. Marvel Maniac Sepp! Jetzt wird mir fast wieder ausgerutscht seit der Sommerpause, verzeihe, dass in die ersten, ich sag mal, grob 2 Minuten YouTube-Alerts nicht funktionieren. Das, weiß ich nicht, ist seit der Sommerpause so. Dann ist mir eingefallen, scheiße, die Sommerpause ist fast ein Jahr her. God damn it. Wulfric, da kommen wir gleich dazu. Bin ich gespannt, was da los ist. Haut Tritt zurück an den Marvel Maniac. So schaut's aus. Der Schmidbauer Mani schon wieder. Schau dir das an, der Name steht endlich da, wo er hingehört. Woo! Der Chef, wollt da nur schnell song, die Mikro funktioniert wieder, Smiley mit Freudentränen. Gestern gab's glaub Probleme in Annex, grinsender Smiley auf an geiles Bepemseln. Was für Probleme in Annex? Was redst du von einem Mikro? Ich hab keine Ahnung, über was du redst. Merci dir. So, passt. So, Wulfric, wir schauen mal aus. Heute habe ich leider kein Gewicht für euch, aber dafür einen Witz. Was sagt ein polnischer Ork? Kurwa. Wieso haben Sie kein Gewicht für uns? Was ist da los? Herr Wulfric, so nicht. Okay. Fireblue, du wartest jetzt schnell. Kruzifix. Der Chef. Der Fireblue, aber du wartest jetzt schnell. Wulfric, du gehst jetzt in dein verficktes Badezimmer, stellst dich auf die Waag auf, wo auch immer die steht, und sagst uns, wie viel du wiegst. Ich riech nämlich da schon wieder so mit dem, ja, ja, ich weiß nicht, ich weiß jetzt auch nicht, letzte Woche hab ich wieder 15 Döner gefressen und das ist jetzt, ich weiß es eh, was es ist. Das waren wir 4 Wochen, waren wir, weiß es eh, 4 Wochen waren wir on fire und jetzt nimmer so. Los! Scheiß auf deinen Witz! Ein Gewicht möchte ich haben, ich hab keine Waage. Das ist gelogen! Dann stell dich auf die Kugelwaag! Meine Waagen funktionieren bei meinem Gewicht nicht. Ich gehe am Mittwoch erst zum Arzt. I don't believe you. Was soll jetzt das? Am Mittwoch, wenn ich kein Gewicht nicht krieg. Fangen wir mit fettem Mobbing an. So sieht's aus. Wenn's ich geschissen krieg, dass ich zweimal in der Woche zum Laufen gehe. Gut, das hab ich jetzt auch bloß erst zweimal. Was ist mit dem Niedermeyer wieder? Oh, das, glaub ich, ist der grantige Niedermeyer. Das ist der MMA Niedermeyer, da darf ich mich nicht so aufführen. Servus zu meinem Buam. Ey, Buam vom Niedermeyer! Bist du auch so ein Brackelviech? Ich weiß nicht, ob du der Flo Niedermeyer bist. Ich weiß, dass ich einen Niedermeyer Flo habe ich irgendwo im Facebook seit 5000 Jahren, auch aus der Community. Und das ist ein sicher Beefy, da mag ich nichts sagen. Hallo, Bub vom Niedermeyer, klar, hallo, Small Niedermeyer. Da legen wir uns lieber nicht damit an. Da han meine Arme zu nudelig. Das nächste schaut er so. Zuerst nichts drauf, das ist ein Wahnsinn. Da krieg ich eine geschmiert, dann lieg ich im Eck. Das ist ja, das war ein totaler Kampf. Merci. So, jetzt ein Kruzifix, wer, wo? Einer nach dem anderen. Staudi, ich hab die Hälfte nicht verstanden. Lynn Sepp, lass dir dein Wasserbier schmecken, merci für den Euro 44. Timmy Boy, ich darf jetzt im Oktober nach Monga. Das ist sicher super. Int tu zur OP fürs Knie und bin dann ein halbes Jahr daheim. Ja, weißt du was, du kannst gleich Streams von vorn wieder anschauen. Da suchst du was zum Zocken. So, jetzt Fireblue! Was soll ich, was, wo? Ja, da kriegst du den. Da, rest in peace, Mr. Headphone User. Fireblue, merci, dieses Sauberzfeld. Deinen Namen habe ich, glaube ich, in Verbindung mit solch einem Betrag noch nie gelesen. Stop it. Right now. War letzte Woche schon wieder leicht grenzwertig. Bin mir nicht sicher. Bin mir nicht sicher, Digi. Dankeschön, seriously. Sturmlakaj, merci für 49 Monat. Antritt, Mecker läuft, möcht ich aber aa hoffe, Passwort wird durchgegeben. Ogmanik, merci für den Euro. Zefix, nachdemst zirkt hast, dass 9 Kilometer gelaufen bist, hab ich meinen Sportkeller wieder entstaubt. Haha, siehst das? Aber wollen wir mal nicht übertreiben. In dene 9 Kilometer ist sehr viel Geh dabei. Effektiv laufen ist das Ziel so 5 Kilometer. Und den Rest, der wird dann ausgegangen. Niedermayer Flo, jo, das bin ich. Verdammt! Okay, okay, chill, chill. Wart, ich schick dir die 2 Euro wieder. Merci dir. Schöner Gruß an einen Buam. Das ist aa so ein Brackel wie du. Weiß nicht, frisst ja aa einen Ochsen, wenn er Hunger hat. So darf's sich zumindest anschauen. Was ist da los? Da was ich, Kerl? Sapsen, da haben wir schon wieder Sapsen. So viel Sapsen, das ist ja Wahnsinn. Merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Sapsen. Der Einzige, der es von selber checkt hat, ist der Icarus. Der Rest ist raus! Der Rest grüßt mich! Jeder, der mich grüßt, ist raus! So. Merci dir. Niedermayer Sepp, merci für den Fünfer. Luna, merci für den Zwiegel 50. Hau dritt, letzte Prüfung gehabt, wieder eine Eins. Ja, Kruzifix, in was bist denn dann durchgefallen? Du bist doch irgendwann vor 3 Wochen oder so, bist doch irgendwas, da passt dein Name nicht gescheit. Was ist denn das? Ich check's nicht, was das soll. Ganz ehrlich, Streamlabs, du bist der größte Haufen Scheiße, die umeinander reden, aber gut, hilft eh nicht. Luna, irgendwo bist du durchgefallen, was war denn das? Quantenphysik, keine Ahnung. Scarecrow, merci für 11 Monate. Alter, wie viele Resubs sind denn da? Handkerchief, merci für 89 Monate. Big Ross in the Hood. T-Rex Sauropode. Ciao. Ach Gott, jetzt kommt. T-Rex Sauropode, T-Rex Sauropode, T-Rex Sauropode, T-Rex Sauropode, T-Rex Tommy, du Mongo! T-Rex. Und der Stream Escape. Just Mercy, Alter. Merci für deine 5,99. Nochmal an den Flo, merci für dein Zwiegel. Speckmeister, merci für 10 Monate. Sapsen, merci für deine Mitgliedschaft. Speckmeister, merci für dein Zwiegel. Grüß Gott, und zurück. Domi, merci für deine 6 Euro. Auch schon lange nicht mehr gemacht, das stimmt allerdings. Just Mercy, Alter, Dankeschön. So, der T-Rex. Ich hätt gern einen schwarzen T-Rex. Oder einen grünen T-Rex. Der ist tatsächlich grün. Schön. Der Bo von Pirk schreibt: Servus mitenand, gleich geht's in Nachtschicht, zefix. Das ist wirklich, was ist denn mit, warum hängt jetzt wieder bloß die Hälfte vom Namen so halbscharig auf der Zeile? Gott, ich krieg's Kotzen damit. Ich krieg's Kotzen! Luna schreibt: Ja, die Prüfung hab ich mir ausgebessert auf eine Eins. Ja, die haben wir kurz, also zuerst bin ich sitzen geblieben, dann hab ich noch eins gehabt. Weiß ich nicht, was hast du denn da vor der letzten Prüfung da? 15 Tabletten MDMA gefressen. Was waren da die alten, was ist da passiert? Was ist da passiert? Ich brauch Details! Details, Details, Details! Das Ding, da lerne ich nicht, das kann ich ja so. Ah, scheiße, kann ich da nicht, muss ich es auswendig lernen, dann war's da eins. Aber ich brauch nicht schmatzen, ich hab zweimal einen Quali gemacht und hab zweimal nicht geschafft, weil ich nicht hingegangen bin. Gefühlt vor 2 Jahren, du. Der Renitente. Ein Metziner, hab ich da noch irgendwo gesehen. Wo ist denn der vorbeigefahren? Mit 99 verkackte Monat. T minus 1 Monat! Der Metziner, das ist so traurig, in einem Monat bin ich nämlich nicht da. Das heißt, du kommst dann hoffentlich im September mit 101. Das möcht ich hoffen. Kruzifix ist wirklich ärgerlich. Da muss ich fast kurz online kommen zum den ersten Hunderter, dreistelligen, wenn wir dort stehen haben, Alter. Krieg ich ihn voll. Hoffentlich ist der Chris nicht da, weil der, glaub ich, ist schon bei dreistellig. Ich weiß immer noch nicht, was das soll, aber er wird schon wissen, was er tut. Keine Ahnung. So, wo haben wir stehen geblieben? Der Geilwipfel Sepp, Traumtänzerin, nein, bei der Traumtänzerin waren wir. Halt, Bemsel nur Verstecker, 93 Monate, danke dir. Zefix, wennst in Monga dei Knie operieren lässt, dann schnitzelst dir dei Knie aus dem Fuß und installieren dir einen Ellbogen ersatzweise an Hax. Da wird noch recycelt. Ja, Geilwipfel, ich bin mir nicht sicher, auf welchen Fakten diese Aussage basiert, aber da ist irgendwas vorgefallen. Ich weiß ganz genau, wie es ist. Adamski, merci für deinen Fünfer. Geleck war das letzte Mal gefühlt vor 2 Jahren da, dere miteinander. Ja, Adamski, Alter, was? Das ist aber nicht meine Schuld. Hätt ich gesagt gehabt. Es ist immer noch alles genauso wie vor 2 Jahren, hätt ich gesagt gehabt. So ist, was ich weiß. Adamski, merci dir. Dr. Müller, merci, vergelt's Gott für die Unterhaltung. Ich hab noch gar nichts da. Nix, fucking nothing hab ich heut da. Tobi, merci für 50 Monate. Zuerst zurück, zeigen wir's eben. Arsch aufgerissen für die Prüfung. Zwar Heulkrampf des Todes gehabt, aber jetzt nen Durchschnitt von 1,5 Smiley. Weißt, was ist denn mit manch Weiber, was ist denn da? Oh, mir ist so schlecht gegangen, ich glaub, ich bleib sitzen, ich krieg jetzt 6, aber doch eins. So, 1 minus, wie muss ich mir das vorstellen? Das widerspricht jedweder Logik. Luna, das widerspricht jedweder Logik! Hau ab! Belästigen Sie mich nicht mit Ihrem Einserschnitt. Den hatte ich nie. Ja, in der Gesellenprüfung hab ich en Einser Schnitt. Da hab ich 97 Prozent gehabt, das weiß ich noch. Aber sonst war immer die Vier, die kleine, die Eins des kleinen Mannes, verstehst? Hat ma sich schon durchgewurschtelt. Danke dir. Zalmer Sepp, merci für 22, Mann. Aber der letzten Freitag ist mein Dad vor 5 Jahren verstorben. Wenn noch ist. Ah, kümmern mich bitte diese Nachrichten. Wieso ist denn der Monitor eigentlich? Was sagst du? Seh noch ist, hab ich gesagt. Das Passwort kann kein Mensch nicht schreiben. Aber das wird lustig. Ist das richtig? Ja. Hast du das kontrolliert? Ist das Wort richtig geschrieben? Selbstverständlich, was meinst denn du? Wurde das kontrolliert? Erst einmal habe die Ehre, wo sind sie denn alle? Wollt grad sagen, sagt's mir Hallo zum Chef, zum zweiten Chef, wollt ich sagen. So, bin ich da hier beitreten, schauen wir gleich mal, ob der Reik Miese stimmt. Der Reik Miese. Seien wir mal froh, dass manch andere die Schule geschafft haben. Das stimmt allerdings, ja. Das stimmt allerdings. So, jetzt ist ja Ruhe mit umeinander donaten, weil sonst kennt sich wieder kein Schwanz aus. Bayer Tom, merci dir. Wild Redeem, merci dir. Skulls, merci. Luna, merci. Schluss jetzt mit dem ganzen Scheiß. Habe die Ehre, Steffi. Habe die Ehre. Habe die Ehre, Maxi, habe die Ehre, Resa. Capricorn, habe die Ehre. Philipp der Vlogger. Ich sag's dir, wie es ist. Ich weiß nicht, seit wie vielen Jahren, dass ich deinen Namen lies, Philipp der Vlogger. Du bist schon immer Philipp der Vogler. Ohne Ö. Frag mich nicht. Ist so. Der verdammte Vogler. Aber ich weiß ganz genau, wie es dir geht. Doch, weil ich den Namen öfter laut ausspreche als du, weiß ich, dass er Philipp der Vlogger heißt. Aber ich wundert mich, da steht schon immer ein Zweier davor. Warum steht da schon immer ein Zweier davor? Why is this? Dass du deinen ersten Account verloren hast. Sag's, wie es ist. Und es ist zu viel. Da lies ich jetzt nicht alle vor. Habe die Ehre, alle. Habe die Ehre, alle. So, jetzt muss ich noch zum der Feier schnell merci sagen. Kruzifix, kommst du mit dem 25 am See gekommen, weil ich weiß, was ich tue. Maul und ein Tragel Bier kaufen, Hauptsache kalt und erfrischt. Ja, okay. Das akzeptiere ich. Das akzeptiere ich, das nehme ich hin, wie es ist. Herr der Feier, das ist übrigens unser Großvater der Community. Vielen herzlichen Dank. Bitte lehnen Sie sich jetzt zurück und mir deren uns jetzt anbämseln. So, der Server ist offen. Ihr kennt's alle, jeder, der als erstes kommt, kann mitspielen. Der Server heißt Birgers Busenbude. Großes B bei Birger, großes B bei Busenbude. Nicht bei Bude, nur bei Busen. Das ist wichtig. Und das Passwort ist Makakenarsch. Haben Makaken. Jetzt bin ich gespannt, wer Makaken schreiben kann. Klar geschrieben, auf alle Fälle. Wenn jetzt ganz voll in völliger Panik ausbrechen und irgendwie nur schnell Google aufreißen. Jeder Einzelne, der in den nächsten Sekunden hier joint. Da ist der Erste. Da der Sturmlakai hat Makakenarsch schreiben können. Ja, aber ist aber auch schon der Einzige offensichtlich. Na doch, da, oh, jetzt kommen's. Jetzt kommen's. Null. Nö. Der einzig wahre. Geil, mit Sepp, ich mag Züge, ich sitz gerade noch am. Hui! Ja, wenn du da in Deutschland im Zug sitzt, dann sitzt du da wahrscheinlich noch eine Zeit lang. So, jetzt wird umgeschaltet, jetzt wird gespielt, meine Damen und Herren. Schluss jetzt mit der Rumdonaterei und Resubberei und keine Ahnung. Jetzt für 17 Monate. Aber der, ich schau's mir nach der Spätschicht an. Pfui Teufel, schaust du halt während der Spätschicht an. Es geht nix über ein bisschen Arbeitszeitbetrug. Nix. Niemals. So. So, wie viele Leute haben wir überhaupt? Haben wir schon voll? Zwei Plätze. Na, der Razer ist wieder dabei, der soll abhauen. Der kennt wieder alles auswendig. Der Vanilla und Funkelfurz. Jetzt haben wir voll. Funkelfurz, jetzt meine ich, haben wir auch alle. Haben das da lauter neue, oder? Oh, die Freier ist dabei. Schau hin, schau hin, die Freier, die kennen wir. Wenn das die ist. Und der Razer, der fickt uns wieder alle. Verdammt nochmal. Wieso kann ich den Razer nicht anbämseln? Das zählt nicht. So, Freunde der Sonne. Die Lobby ist voll. Wir machen mal, ich würd sagen, zwei so Runden. Einmal am Anfang suche ich mir i und dann wird an die Community appelliert, bitte, wenn ich mich versteck, macht's den verdammten Stream aus, das ist absolut lame, mir zuzuschauen, wo ich mich versteck. Ich mag mich auch einmal verstecken. Das hat letzten Montag super gut hingehaut, das war wirklich zauberhaft, das haut auch immer eigentlich gut hin. Sapse, Birger, der jüngste Zuschauer ist Griff mal einen Monat alt, benimm dich halt. Ich glaub, da haben wir Jüngere. Ihr kennt sie ab in den Chat, wer ist jünger wie der Sapse, ihr Stressstumpen. Sehr schön. Da gibt, oh, Hinweis fällt mir auch noch ein. Hinweis? Wir haben ein paar, wie heißt's? Claudia? Keine Ahnung. Community Maps, oder wie sagt man da dazu? Stimmt, das wollte ich noch sagen. Ja. Der Hinweis ist im Prinzip, wenn er, also ich stell's auf zufällig, hätte ich jetzt gesagt gehabt, ne? Kann man da die Community Maps Pool Ja, ja. auf zufällig stellen, ohne die. Ach so, nur die Community Maps? Ja, ja, natürlich. Weil die normalen Maps mag ich halt eigentlich nicht spielen. Ach so, ja, dann bin ich der Zufallsgenerator. Du bist einfach der Zufallsgenerator und fertig. Im Prinzip an alle, die mitspielen, das ist relativ einfach. Ich starte die Runde mit der Community Map und dann kriegt ihr normalerweise ein Pop-up, also ein Steam-Overlay öffnet sich und dann müsst ihr einfach auf Plus Subscribe für die Map klicken. Oder abonnieren. Dann ladt sie automatisch die Map oba und wenn alle fertig obageladen haben, geht's los. Und wenn es ein wenig halt dauert, dann werd ich's nochmal ein wenig erklären. Jetzt könnt's den Stream nalassen. In der ersten Runde such ich, wie letztes Mal. Wenn der Flash Bock hat, kann er auch mitsuchen, dann suchen wir zu zweit. Alle, da. Und ansonsten, nö, schleich dich von der Plattform! Schauen wir mal, wie lange das dauert. Eins, zwei, drei. Er hat schon verstanden, schon, ja? Ja, gut, dann hier, da pimmeln wir gar nicht lang umeinander und los geht's. Schauen wir erst einmal, wie das hier mit der Community Maps. Ich muss das alles einstellen erst. Und das ist ja das, das speichert er ja nicht. Nee, das ist ja immer das Problem. Ich tu ja wieder einstellen. Ich bin ja null vorbereitet. Aber wenigstens bin nur nicht ich. Wenn ich speichern kann. Stimmt allerdings. Was soll ich machen? Hamona wird, merci für 71 Monate. Der Chef, so, jetzt ist soweit, der Dreier davor wird immer realistischer, 28 plus, PS, Glutzen auf, Chef. Alter, du hast einen Zweier vorne dran stehen, was hast du für einen Stress? Ich kann dein Pap sein, wenn wir im echten wohnen täten und mein Bloß, dass du nicht vergisst, du musst ebenfalls subscriben. Oh, Scheiße. Ich muss oberladen. So, ich seh dir das. Da klickst du da auf diesen blauen großen Kasten und dann geht Steam auf. Das Spiel geht zu. Dann geht Steam auf mit dieser Map und dann ist ein ganz großer Button dort, grün, der heißt Abonnieren. Willst du eine wichtige Information haben? Ja. Die Hälfte dieser Lobby ist aus dem Pro-Gamer-Segment. Warum? Weil die Hälfte der Lobby hat die Map bereits gehabt. Weißt Bescheid, ne? Das Zigeuner ist greislich. Das Zigeuner ist greislich. Das trifft's allerdings, ja. Was haben wir eingestellt? 2 Minuten zum Verstecken oder irgend sowas, oder? Ja, 2 Minuten Verstecken. Und wie lang suchen? Und ich glaub, 400 Sekunden. 400 Sekunden, das ist ein bisschen lang, glaub ich, zum Suchen, aber das werden wir schon rausfinden. Das ist schön eine Minute länger, weil. Schön, schön, das ist schön eine Minute länger. Okay, Hunter-Bewerber soll jetzt war ich mich verstecken, weil irgendwer hat sich noch mit auf Plattform gewuselt. Super was. Das merkt der Gulde, wenn er nicht aufpasst hat. Gehört ihm schon wieder ins Gesicht eingeschossen. Anscheinend. Ja, dann werden wir zwei suchen müssen. Werd nicht helfen. Wenn's keinen suchst, wenn's keinen findest, Rechtsklick, Kick. Da, Cat Lady schreibt, ich hab erst zweimal gespielt, lol. Die anderen Hälften, die wir wieder einladen, die haben wieder sämtliche Community Maps, die wir heute ausgesucht haben. Beziehungsweise du hast das eigentlich ausgesucht. Ich weiß selber nicht, was für Maps das wir kriegen. Ich hab random reingeklickt, ich hab keine Ahnung. Ich weiß bloß, dass wir noch eine Simpsons-Map haben. Die haben wir kurz getestet, ob das so hihaut und wie das hihaut. Den Rest kenn ich nicht. Wir werden sehen. Es haben noch 70 Sekunden. Was tun die 70 Sekunden lang? Steffi! Steffi, wir brauchen einen Screenshot. Ja, stimmt, währenddessen kann man uns abbämseln. Was kann man, was tut man da? Warte mal, hier, Rauheit. Was Rauheit? Deine Mama ist rau. Ich glaub, ich mach mich mal weiß und dann mach ich mir einen roten Bälle. Ich geh als Streichhölzl. So. Dann kommen wir einen wunderschönen, was, da unten rum, wo man, wie ist es, glaub ich, da gegangen? Nein, nicht Shift. Was, wie mit Shift? Was ist denn jetzt wieder? Ah ja, Rechtsklick. Wo ist denn hinterm Phone? Da ist Phone. So. Zensurbalken, Zensurbalken, Zensurbalken. Schaut fast ein bisschen aus, als hätte ich ein Bikini und eine Badehaube. Ich hab bloß die Badehaube ein bisschen zu weit runtergezogen. Ich lass das Discord jetzt einfach an, du kannst mich einfach schmatzen hören, mir ist's wurscht. Ja, ja. Bin beschäftigt. Lenk mich nicht ab, ich will bimseln. 5 Sekunden hast du da. Okay, Schuss ins Gesicht. So, jetzt bin ich gespannt, was wir für eine Map überhaupt haben. Eigentlich hätten wir's schon kurz mal gesehen. Ein SpongeBob Land haben wir. So, irgendjemand ist hundertprozentig irgend so ein behinderter Kaktus. Ich kenn mich mit dem SpongeBob nicht so gut aus, aber das ist die Karre von der Fahrlehrerin. Ich hoff jetzt bloß, dass diese Maps nicht so glitchy sind wie die anderen. Was ist denn das? Hoppala, nein, das wollen wir nicht. So, vor allem, wie groß ist die Map? Wir wissen es nicht. Schau mal. Mal doch gleich ein Borat an. Stimmt, das machen wir beim nächsten Mal. Das wollte ich letztes Mal schon tun. Hab's auch wieder vergessen. Wo kommt man da überall hin? Da kommt man auch hin, möcht ich sagen. Wie duckt man sich in Steuerung? Das ist ja voll verschachert. Was ist das für eine Behinderung? Du kriegst en Vogel! Ah ja, mir haben übrigens automatisches Pfeifen noch. Stimmt, ich glaub 30 oder 45 Sekunden, ich hab's vergessen. So, da herin muss auf alle Fälle der Ray, oh, der Razor, Razor weiß schon wieder alles auswendig. Ja, Smertergul, da weg hinten, da bringst mir nix mehr. Los, da bin ich wieder komplett lost. Schauen wir mal. Der muss ja da schon wieder irgendwo gewesen sein. Kann man sich da wieder irgendwo, wie weit kann man sich naufglitschen? Mach's nochmal. Warum ist denn da ein Headcrab? Kann man da auf? Oh, da kann man auch auf. Da hätt ich jetzt fast draufgeschossen, ne? Das gibt's ja nicht. Du musst ja 1 Meter neben mir stehen. 1 Meter neben mir stehen. Hat den schon wieder irgendjemand gesehen, bloß ich nicht, oder was? Bin mir nicht sicher. Bin mir nicht hundertprozentig sicher. Ist das Infection? Nein, das ist nicht Infection. Kein Fatzo, merci für 52 Monate. Muss jetzt kurz da mal. Ich bin nicht der beste Sucher. Ah, der Trottel! Ich bin nicht der beste Sucher, aber deswegen hast du jetzt so viele Punkte gekriegt, gell? Weil du die ganze Zeit da umeinander gestanden bist, ja. Aber ich sag's dir, ja, aber es ist verkehrt. Beim Verstecken, ich hab keinen gesehen. Okay. Oh, da irgendwo in Mister Krabs seiner Bumsbude ist auch jemand drin. Gib wieder Brief und Siegel. Brief und Siegel, gib wieder. Können wir da rein? Können wir da durchs Fenster? In der Ananas hockt doch gewiss einer drin, oder? Da ist er schon. Ja, freilich. Oh, das ist draußen irgendwo. Das ist draußen irgendwo. Ja, wie? Wieder daneben. Nee. Ich glaub, ich hab daneben geaimt, ja. Das war Kackbrot-Aim. Das Kackbrot-Aim sehen wir am Mittwoch. 71, das heißt, der ist ja irgendwo, ne? Der Funkelfurz, ja, ja, aber jetzt wird's halt schwer, dass man irgendjemanden findet, so. Anker, sehr verdächtig, da herum, ne, das da herum, das ist too obvious. Too obvious. Da gibt's sogar, ja, da ist jemand herin, hundertprozentig. Hundertprozentig. Hundertprozentig, Dandi ist da irgendwo. Dandi hat schon 500 Punkte, so geht's nicht. Infection heißt der neue Modus übrigens. Wie kommt man da rein? Kommt man da überhaupt? Da kommt man rein. Was ist denn da der Unterschied, Infection? Wie es genau funktioniert, weiß ich auch nicht, aber da. Das ist doch genau das Gleiche wie vorher. Infection da. Wenn du gefangen wirst, wirst du zum Fänger. Nein, alle fangen, einer versteckt sich und die Fänger sehen am Anfang, wie sich der Verstecker angemalt hat. Ach so. Echt? Versteh ich nicht. Oh ja, gefunden, Funkelfurz hab ich gefunden, aber der war simple as fuck, aber er war nicht schlecht. Da pfeift nur jemand umeinander. Mitten vor unseren Nasen. Wo ist er? Die Crabs sind. Das ist halt teilweise echt zach, die Scheiße zum Sehen, ne? Ja, voll. Ich hab mir auch gedacht, dass es viel einfacher ist. Der neue Modi heißt Reverse Chicken Race. Okay. Das macht mehr Sinn. Reverse Chicken Race macht für mich grundsätzlich überhaupt keinen Sinn. Infektionsmodus gibt es schon immer. Ach so. Aber dann ist doch das der Infection Mode, oder? Wenn ich jemanden anschieß, dann wieder zum Sucher. Dann, gut, dann hab ich einen Kass verzählt. Hier ist sogar einen Razor haben wir gefunden. Wer ist jetzt übrig? Zwei Leute suchen wir noch, oder? Der Nö. Der hat überhaupt keine Punkte, der ist irgendwo off-map wahrscheinlich, oder? Also. Ah, ich hab was gehört. Da ist auf alle Fälle der Plankton. Das ist wichtig. Infektionsfähig, ja, steht tatsächlich auch rechts unten, aber wer liest, ist behindert. So. Wenn wir das gleich mal klargestellt haben. Man kann ja bis da hinten. Das ist das Allerletzte. Oh, ein Nöl haben wir auch. Jetzt fehlt bloß noch der Andi. Kruzifix, der hat über 800. Das ist das dümmste Versteck wahrscheinlich vor ihm. Ich erkenne nicht, was da in dem Real drin ist, aber wird schon passen. Das ist wahrscheinlich das simpelste Versteck auf der ganzen Welt. Wie lange haben wir noch Zeit? 50 Sekunden. Ich glaub, dass wir Minuten weniger suchen können. Dann hätten wir jetzt schon verloren. Ja, Mann, wir können es auch noch 5 Minuten länger machen, dann gewinnen wir immer. Irgendwo hat er gepfiffen. Jetzt hab ich nicht gehört, weil ich wieder umeinander geblärt hab, wie ein Depp. Ich glaub, der ist beim Thaddeus irgendwo, oder? Der muss schon bei euch da hinten. Ja, drei Schuss hab ich noch. Beim Taddl? Die Map is detailliert, die is mit sehr viel Liebe gemacht. Ja, da hat ein paar schöne Details drin. Ich tät es noch cool finden, wenn man die Kokosnuss aufheben kann, dann wär der Patrick drunter. Müssen die lohen. Jetzt kriegt er aber doch, jetzt kriegt er doch keine Punkte nicht. Ja, den erwischt man nimmer. Den erwischt man nimmer. Wo is er? Wo is er? Was, da hinten? Ja, das war freier. Wo is er? Mein Gott, na! Ach so, das. Ach, da war der Razer drin, da hab ich nur eingeschossen, ja. Wo is er denn? Ich seh ihn nicht. Der Andi? Wo is denn der Andi? Boah, leck! Wo is er? Ja, mitten da! Ah, is er schon da? Is im er schon Kaktus das? Ja, drin. Ja. Ah, ja. Alle, sobald die Punkte. Ja, wenn du das einmal gesehen hast, dann ist es so simpel, aber dort, wenn die Augen drüber fliegen, dann ist das wirklich, das ist ein Stein. Das ist allerdings richtig. Ja, gut. Dann brauchen wir jetzt zwei Freiwillige und dann wird sich in der Map nochmal versteckt. Ich tät sagen, Die können sich einfach alle draufstellen, es werden ja bloß zwei ausgesucht, random. Also jeder, der suchen will, kann sich draufstellen und dann werden zwei random ausgesucht. Ach so. Aber mehr wie zwei sollten halt nicht suchen, eigentlich soll halt auch bloß einer suchen am Anfang, dann ist die Zeit auch wieder in Ordnung, find ich. Ach so, ja, da machen wir eins. Dann ist der Letzte, der gefunden worden ist, war der Andi, da muss der Andi jetzt suchen. Andi sucht. Ja, wenn dann da, merci für 65 Monate. Habe dritt Bier gehabt, ich bin von dem Spiel total geflasht. So, wieso muss ich jetzt die Map nochmal? Thaddäus, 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 Deus, Deus. Ach, das ist eine andere. Ach, die haben nicht alle. Na, da geht's mir andere Map. Sehr schön, sehr schön. An alle, die noch im Stream sind, die mitspielen. Die mitspielen. Nicht ihr alle. Stream zumachen. Ich versteck mich jetzt. So schaut's aus. Also auf Bombsite A. Wenn ich da gefunden werd, dann wird's peinlich. Kenn ich normalerweise auswendig. Wenn die Decals natürlich originalgetreu sind. Das weiß man natürlich nicht. Nein, weiß man natürlich nicht. Ist das die ganze? Ist die ganze? Weißt du das? Ich hab's noch nicht, ich hab's jetzt grad beim Abonnieren gesehen, aber Außerhalb. Also. Naja. Da findet man schon irgendwas. Da findet man eben schon irgendwas. Na? Lakai, Nöl, Razer, Freier, Vanilla, was ist da los? Neue Map abonnieren. 56K Modem aktivieren. Eine komplett weiße Map, schwarz. Das stimmt eigentlich. So schon eine detaillierte Map mit einem Haufen Objekte oder so, aber alles ist weiß. Ich kenn vier Leute, die nicht wissen, wie man Map abonniert. Dü, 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 dü. Ja, ich glaub, die laden schon, aber es dauert aber ab und zu. Das wird einem schon. Hashtag Bambusleitung. Absolut richtig, Herr Riesemeck. Rike Miese. Rike Miese. Miese Rike. Der Sturmlakai schreibt, mein Kartoffelinternet braucht ewig. Wie groß ist denn die Map? 40 Gigabyte. Das ist groß wie Call of Duty. Oder eine Map, wo lauter Figuren stehen. Ja, ja, ja. Sehr gut. Ja, aber da findest du gar nichts mehr. Du hast ja so schon hart. Die Map schaut eigentlich gar nicht so ultra detailliert aus, aber sobald du die zusammenkugelst und da ein bisschen was draufbämselst, dann findest du nichts mehr. Aber der Sturmlakai hat schon gefunden anscheinend. Er muss nur runterladen. Like-Button-Drücker, sagt der Haflo. Da hat er richtig. Da hat er richtig. Ja, genau, das macht Sinn. Bei unserem Haus gibt's keine Leitung, wir haben mobile Daten und Gigacube. Dann werft's doch am Musk endlich ein Geld hin. 34 Euro für Starlink. Hallo? Läuft das eigentlich stabil? Hat das irgendjemand? Hat irgendjemand Starlink-Internet? Ich kenn keinen. Ich kenn schon ein paar. Und die sind vollends zufrieden damit tatsächlich. Gut, die haben aber meistens auch keine andere Optionen. Aber dafür funktioniert's echt gut. Mir tät da mal so, der Nöl der Wahre schreibt, ich hab's abonniert. Sollst den Stream zumachen. Wer sucht? Schöne Grüße aus der Spätschicht, leider kann ich nicht dabei sein. Herr Grantelbart, das lass ich ausnahmsweise durchgehen. Aber ich bin immer nur für den Arbeitsbetrug. Arbeitszeitbetrug, Entschuldigung. Das sagt ja keiner. Gehst du mal eine Dreiviertelstunde zum Scheißen? Wie ist das, wenn man jeden Tag eine Dreiviertelstunde zum Scheißen geht, hast du einen Monat Urlaub. Übers Jahr gesehen. Bezahlten. Da, der Mister Anderl schreibt, Starlink hier, tipptopp. Der Patrick hat Starlink. Der Salim hat seit 2 Jahren anscheinend, wenn das auf die Frage bezogen war. Starlink wurde bei uns in der Arbeit getestet und es ging nicht wirklich, hatte 15 Mbit Maximum. Jetzt halt die Schüssel in die andere Richtung dreht. Schüssel in die falsche Richtung. Grantl schreibt, wenn ich en Laptop in der Arbeit krieg tät, wär ich schon dabei. Ja, schaust halt am Handy. Du wisst, baust du so en kleinen lustigen Ständer. Haha, Ständer! Ja, Starlink ist vorhanden, stabil 250 Mbit. Und da muss ich echt sagen, mittlerweile für 34 Euro, das ist für echt e Ansage, ne? Da hab ich noch gar nicht so drüber nachgedacht. Ich zahl nämlich en abgefuckten Drecks-50er. Sturmlakei, gib Gas! Der Salim schreibt, bin Arbeitgeber, find Arbeitszeitbetrug nicht gut. Tja, musst du's halt selber machen. Das geht doch nicht. Jeder Arbeitgeber hat ein gewisses Maß an Arbeitszeitbetrug. Jeder. Don't lie to me. Hab 250 bis 350, ist richtig gut. Ja, hat das dann Abrisse oder Lags oder irgend sowas? Das tät mich halt interessieren, wie das geschmeidig lauft. Solang die Katz nicht drauf liegt, geht das relativ butterweich. 50 Euro für welche Geschwindigkeit? 250er. Ja, und da die einfach mal beim Anbieter anrufen und sagen, so nicht, so wie ich gemacht hab. Und zack, anstatt 65 zahl ich bloß noch 35. Das stimmt. Oder wieder zur Telekom zurückwechseln und dort 2 Jahre den Billo-Vertrag nehmen und dann wieder zu 1&1 wechseln, dort 2 Jahre den Billo-Vertrag nehmen und immer alle 2 Jahre hin und her wechseln. Nein, ist voll kein Witz. Ja, weiß ich schon. Wenn du monatliches Kündigungsrecht hast, was ja meistens nach einem Jahr passiert ist, außer du hast leider einen Zweijahresvertrag gemacht, ruft's bei einem Anbieter an und nölt die voll, Alter, billiger oder ich geh woanders hin. Ist so. Das ist 5 Minuten Arbeit und du sparst da über 400, 500 Euro im Jahr. Teilweise. 400, 500 Euro ist vielleicht ein bisschen viel. Ich kann mir jetzt nicht vorstellen, dass ich bin von 65 Euro auf 35. Durchgehend. Zack. Forever. Über 65 Euro ist aber auch hardcore für das Telefon und das Handy wahrscheinlich dabei, da kommst du aber raus, wenn du diese typischen Lockangebote machst, wo die ersten 6 Monate nur 19,99 und danach 3000. Ne? Ja, so machen sie es alle. Deswegen meine ich ja, alle 2 Jahre einfach hin und her wechseln. Das ist ja wurscht, weil du nur 6 Monate den günstigen Tarif hast und dann 6 Monate für einen gebundenen Jahresvertrag richtig neicashen darfst. Der ist meistens beim 50er dann. Ich hab mich schon lange nicht mehr damit auseinandergesetzt. Hilft's voll langsam nimmer und dann muss ich die erzwungen starten. Herr Sturmlakei, das ist wirklich, das dauert mir jetzt dann schon langsam, dauert's mir zu lang. Der Cartoon oder Tausenderleitung für 40 Euro. Ja, die Tausenderleitung darf's bei uns auch geben, aber Glasfaser müssen die zahlen zu meinem Haus her und dann kannst du mir am Arsch lecken. Jetzt haben wir Glück gehabt, Herr Sturmlakei. Nein, hat er nicht, ich hab erzwungen. Oh. Und der Razer ist abgehauen. Haben wir jetzt gar nicht mehr so viel, oder was? Na ja, gut, dann haben wir neun. Na ja, nee, hilft eh nicht. Herr Sturmlakei, das tut mir irgendwo auch leid, aber wenn's eine Dreiviertelstunde dauert, dann, was soll ich machen? Würde mich jetzt interessieren, was er jetzt für eine Map sieht. So, mich würde jetzt interessieren, wo zum Fick haben wir eigentlich? Ah ja. Ah ja, das schaut tatsächlich recht. Das schaut echt gar nicht mal schlecht aus. Schon. Haben die ein neues Dings hinten? Tatsächlich, die haben sogar das Neue schon. Ey, jeder bimselt umeinander. Wer sucht denn eigentlich? Hast du schon versteckt? Ja, sicher. Scheiße, ich hab das größte Grindversteck, das es gibt, also. Wenn ich net gefunden wer, dann können wir aufhören. Bin aber noch net ganz fertig. So, wie geht das gleich wieder? Haltung lösen. Na, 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 na! Net Haltung lösen. Freie Kamera wechseln. Jetzt. Huh, das war knapp. Schau dir das an. Na, das ist zu viel. Scheißdreck ist das zu viel. Scheißdreck ist das zu viel. Jetzt schauen wir erst einmal, was da. Wir kriegen doch keine Punkte net! Ihr redet alle vor meiner Nase umeinander! Haltung bewahren. Ja, und ich bin Stealth, Alter, Stealth! Stealth Level 59000! Bist du schon gefunden worden? Nein, bist net. Bist net. Nein, das macht überhaupt keinen Sinn. Such mich du mal, weil du brauchst 5 Sekunden. Ah, ich weiß net, wo di du da verstecken darfst. Nein, da hab ich jetzt keinen Nerv net. Ich muss schauen, wo die anderen alle sind. Stimmt, da kann ich auch so viele Punkte. Ich hab aber auch keinen gesehen, der sich versteckt. Also nirgends. Ja, da, aber der Funkelfurz hab ich gefunden. Scheiße, jetzt darf ich die net finden. Ja, du findest mich ja net, wenn du mich suchst. Sag ich dir, was ist. Ja, ich hab da bloß das Problem, ich hab so, leider fucking ganz, perfection. Ich hab ganz kurz auf den zweiten Bildschirm geschaut, das war dumm. Hätt ich net machen sollen. Also, ach so, ja gut, das ist natürlich. Ich halt mein Maul, ich such die net. Ja, das glaub ich schon. Ich such die nicht. Ja, jetzt pass auf, Inferno. Ich hau ein wenig am Morgen so umeinander. Wie weit geht denn das überhaupt? Können wir so nicht herschenken. So. Also da ist zu. Wo ist denn der Funkelfurz? Uh, schau! Ja. Gut, mir fehlt nur der Sturmlakai. Funkelfurz hat da rein. Das war aber auch kein schlechter Platz, nicht gewesen, kannst du sagen, was du möchtest. Schau, der Flasch ist ein ehrlicher Bescheißer, Respekt, schreibt der Riese Mike. Ricky Miese, so will ich sagen. Warte, ich tu nochmal. Verwirren wir die Leute ein wenig. Jetzt hab ich kurz Casa Dolce Vagina gelesen, aber gut. Was, die deutsche Vagina? Ah, ist das gut! Wieso hat der Sturmlakai so viele Punkte? Wo ist denn der? Vor mir rennen den ganzen Tag 5000 Leute umeinander. Und ich krieg keinen. Was plätschert denn da eigentlich so die ganze Zeit? Ja, irgendjemand malt sich halt an. Ach so! Okay, da ist doch einer verbuggt, oder? Richtig gute Frage. Ja, ja, Simato. Möchte ich auch hoffen. Ein absolutes Pro-Bämsel. Ich brauch eine Taschenlampe. Gibt's eine Taschenlampe? Irgendjemandem haben sie ins Gesicht geschossen. Ich weiß nicht wen, aber mich findet sie nie. Nein, im Ernst jetzt, gibt's eine Taschenlampe? Nein, gibt's nicht, oder? Ich glaub nicht, ne. Na gut, aber wenn ich da nicht reinkomm, dann wird kein anderer auch nicht da reinkommen in so ein Löcher, oder? Endlich zahlt sich das jahrelange Warhammer-Pimseln aus, ja. Absolute perfekte Camouflage-Shit. Hä? Ich check die Platschlerei nicht. Es ist ja, aber, ich versteh's aber auch, wenn ich von da auf meinen zweiten Monitor schau und hab nicht meinen großen Monitor vor mir, wo ich mich natürlich seh, oder, und schau in den kleinen rein, dann seh ich mich nicht. Obwohl ich weiß, wo ich bin. Es ist wirklich asozial. Hat sich da aufs Dach raufgebuggt, oder was? Gute Frage. Der Sturmlakai sagt, er ist dermaßen offensichtlich, dass ganz aus ist. Ja, ist die Platschlerei da tatsächlich, wenn sich einer anmalt, oder was? Leck mir am Arsch, hat das jetzt lang gedauert! Aber wo is der Andi? Wo is der? Aber man sieht sich ja gegenseitig gar nicht verstecken, weil wenn du zum Jäger wirst, weißt du automatisch, wo die anderen sind. Das war ja totaler Krampf. Fallt mir grad einmal so ein. Also ich steh genau daneben, wo's plätschert, und ich seh nix. Und das ist in der Vent oder auf dem Dach oben. Also wenn wieder irgendjemand in der Vent umeinander glitscht, das is halt absoluter Lame-Scheiß. Ja, er pfeift da auch umeinander, der muss schon irgendwo da herin sein, hinter der Tür. Weiß ich nicht, da kommt man nicht hinter. Da ist ein Invisible Wall, sag ich mal, nach oben, ne? Da hinten ist auch noch jemand. Hä? Ist schon rum. Ja, aber ich. Okay, also. Was ist denn das für ein behindertes Geplätscher? Das versteh ich auch nicht. Das ist ja das, wo ich meine die ganze Zeit. Da ist der Sturmlakai hinten. Aber das war wirklich nicht so schwer gewesen. Da hat er recht, aber da geb ich ihm ein G. Da geb ich ihm ein GG. Aber wo ist der Andi? Den hab ich einfach nicht gefunden. Am Vordachl ist einer gelegen. Da hab ich jetzt nicht aufgepasst. Ich mein, das ist auch irgendwie blöd zum Sehen, wer wo versteckt war. Das interessiert mich doch nicht, wo die Jager versteckt waren, die gefunden worden sind. Ich möcht doch bloß die sehen, die man nicht gefunden hat. Das muss irgendwie besser gekennzeichnet werden. Ich kenn mich da überhaupt nicht aus. So, das ist die Frage, was nun? Machen wir Server Reset. Machen wir Server Reset. Server Reset. Jawohl. Hätt ich gesagt gehabt. So, raus mit euch. Immer wieder so, es gibt ein neues Passwort. Was ist das Passwort? Das hörst jetzt gleich, wenn ein neuer Server da ist. Und wer zuerst kommt, mahlt zuerst. Ich war am Boden bei einer Mauer so gut, weiß nicht. Goddammit! Aber das ist das, ganz ehrlich, wenn du dich so ein bissel anmalst, im Vorbeigehen, sobald du dich selber bewegst und nicht jedes Eckerl abscannst, wo jemand drin hängen kann, ist das unglaublich schwierig, da jemanden zum Sehen. So hast du ja gesehen, Freya, glaub ich, hat mich 10 Sekunden angestarrt und hat sich gedacht: „Hä?“ Und dann hat sie irgendwann geschossen. So, Server suchen. Privaten Server suchen. Wieso muss ich da jetzt mal einen Birgers Busenbude? Na, na, das ist aber nicht sehr einfallsreich. Also, da kommt keiner drauf. Das ist auch wieder wahr. Oh, Bussenbude natürlich nicht. Was? So. Ja, ich hab Bussenbude aus Versehen geschrieben. Ach so. So. Ich hab ich verkehrt gemacht. Das war mir ja noch nie passiert. Der Servername ist Birgers Busenbude, steht auch in der Beschreibung. Das sollte jeder mittlerweile wissen, hoffe ich zumindest. Das Passwort ist klar geschrieben: Arsch. Wer das nicht schreiben kann, dem kann ich nicht helfen. Dem kann ich nicht helfen. Ui. Alle, die mitspielen, Stream bitte kurz zumachen, weil ich mich auch gern verstecken tät. Und dann, jetzt sind ja wieder die gleichen. Wieder die gleichen. Oh, der Baku ist dabei. Der Frank ist nei. Baku ist nei. Der Wild Redeem ist nei. Passt schon. Wenn wir bloß drei Leute austauschen, scheißt der Hund drauf. Aber es scheint ziemlich flüssig zum Laufen. Vielleicht können wir nächstes Mal 12 Slots aufmachen oder so. Schauen wir mal. Können wir auch, ja. Und ich tät auch vorschlagen, jetzt pass mir Obacht, was machen wir für einen Spielmodus? Ach so. Jetzt pass auf, da gibt's jetzt Infektionsfänger, Basic, Double und Reverse Chicken Race, was auch immer das sein soll. Das Aussehen jedes Spielers wird vorher einzeln enthüllt. Sieg oder Niederlage hängen von den Übersehenspunkten ab. Das heißt, man sieht halt vorm Suchen, wie sich die anderen angemalt haben. Aha. Probieren wir's einfach einmal aus. Und ja, keiner aufs Podest-Alarm auf, das soll random ausgewählt werden, wer da Sucher ist und wer nicht. Hätt ich gesagt. Ja, aber das einfach mal. Probieren wir's mal aus, was Reverse Chicken Race kann. Ja, da rühr ich jetzt gar nix an. Ich lass alles so standardmäßig, ne? Ja, warum, why not? Ich bin der Kacki-Haufen. Da müssen wir wieder Map runterladen. Aber diesmal. Das ist lang her. Sturmlakai, nicht wieder 4 Stunden, dass wir Map, schauen wir mal, wie schnell das Internet vom Bahak und vom Frank ist. Frank ist. Stimmt, jetzt pass auf, Sturmlakai, der hat ja mitgespielt. Also hat er Map gehabt, oder nicht? Ja, es hat bloß ewig gedauert. Ha. Ja, weil ich hab ihn quasi abgewürgt, ne? Ach so. Ja, du kriegst 60 Sekunden ab jetzt. Mir kemmen net jedes Mal auf di warten, dass du 5 Minuten zum, okay, bitte. Dass mir jetzt 5 Minuten warten, bis du die Map runnergeladen hast. Hilft net, it is what it is, aber is eh schnell gegangen, passt eh. Ja, wer suchen will, kann sich draufstellen. Wenn net, dann halt net. Ich bin mir net so hundertprozentig sicher, wie das ausgewählt wird. Ich glaub nämlich, dass da alle einen suchen. Glaub ich. Ach so, stimmt, es ist ja. So. Chicken. Was jetzt, bis die Suche beginnt, kann ich mich. Brother. Puh. Ah, wieso kommt man da wieder nirgendswo auf? Kruzifix, wieso spawn ich in dem scheiß Pool drin? Wie, mein Körper steckt zu tief fest, ich bin mitten in der Vent drin. Sieht ja mei Form, wie ich ausschau? Ach, so ein Scheiß, da wo ich hin wollt. Ich hab kein gutes Versteck. Ich hab kein gutes Versteck, sag ich, wie's is. Ich hab noch gar keins. Überhaupt kein gutes. Das is nix. Liliana, ich werde nicht blinken. Das werde ich nicht. Ach, lol. Was is jetzt? Okay. Merke dir ihr Aussehen. Was für ein Wind, da is einfach, da is einfach, hä? Da is einfach jemand weiß. So, und jetzt müssen wir alle den einen Affen suchen, oder was? Wer findet, hat gewonnen. Ich hab gar keinen gesehen. Ja, auf dem Podest is einer gelegen, aber der war einfach weiß. Ah! Okay, wir haben ihn gefunden. Ach so, jetzt, ach, auf dem Dings steht er. Aha, okay, okay. Das steht ja da. Okay, das is. Ja, du musst halt zweimal ums Eck denken, bevor du dich versteckst, ja, bevor du irgendwas tust. Pass auf, wenn das so rot is, der muss doch auch irgendwo da oben sein, oder nicht? Nein, halt, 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 das war anders. Da oben hängen. Ja, okay, das erklärt natürlich einiges. Das erklärt natürlich einiges. Wieder einer, der einfach bloß weiß umeinander hängt. Ja, der is. Der hängt auch wieder hinterm Schädel. Ich glaub, der is daneben oder so. Wie sollst denn da schnell genug? Jetzt warte mal. Der steht einfach irgendwo an der Vent, oder? Das geht ja gar nicht anders. Ja, der Frank is auf dem richtigen Weg. Ah, super. Mein Gott, weil man auf Leertasten oben bleiben muss, dass man an der Vent hängen bleibt. Was für ein Dreck. Und dass man sich da dahinter verstecken kann, is auch schon wieder das Hinterletzte. Das Hinterletzte. Gut, in dem Modus, da lass ich's mir nur eingehen, sag ich jetzt einmal. Ja, das stimmt. Okay, jetzt haben wir wieder ein weißes Poinkerl. Da is wahrscheinlich aber auch wirklich das Gescheiteste, die als weißes Poinkerl irgendwo ins Eck zum Ja, das gibt, ja, is richtig, das gibt am wenigsten Info, ne? Ja. Denk ich mir auch, also das is wahrscheinlich das Gescheite, was man tun kann. Wen suchen wir gerade? Das Smertergul. Smertergul. Ah, sechs, das hat aber einfach neben Kisten hingelegt, oder was? Schon wenigstens blau gemalt. Wie schlecht! Sehen wir da jetzt schon, wen wir suchen? Nein. Wieder ein Smertergul. Nochmal ein Smertergul, ich check's nicht. Reis liegen. Ja, das war einfach. Ja, was ist denn mit euch, ey? Da liegt hinter dem scheiß Schädel umeinander, langweilig. Ah, ich glaub, dass die Dinger oft, weil der war obemselt grad, ich glaub, dass das net korrekt übertragen wird, hin und wieder. Ja gut, manchmal kann man sich aber auch, wie soll ich sagen, net so gut bemseln. Nein, nein, aber ich hab's ja gesehen, weil er oben gelegen ist, hinter der Theken da. Kann ich mich da eigentlich noch rieren? Da war er net ganz weiß. Das ist ein Scheißmodus. Siehst du's? Weil du hast ja obemselt, aber auf dem Podest nicht. Ja, da sind die Farben anders, weil's Licht so krass draufstrahlt. Das hab ich letzte Woche auch schon bemängelt, dass wenn das Licht einen Vollgas anstrahlt, dann sieht man die Farben nicht. Und der Modus ist voll behindert, ganz ehrlich. Der macht überhaupt nicht so viel Spaß wie der andere. Möchtest wetten, dass er wieder hinterm Schädel liegt und da dann sonst liegen? Da kannst du wirklich als weißes Poinkerl einfach irgendwo hinlegen, weil's wurscht ist. Da hab ich schon wieder geschossen um. Da erwischt er gar nix. Nur die Stellung wird angezeigt, das stimmt nicht. Bei mir ist auch Gebemsel angezeigt worden. Die zwei weißen Linien, die ich oberzeichnet hab, da freilich wird's Bemseln auch angezeigt. Tatsächlich. Er ist eine Kackwurst. Irgendwo in der Kiste. Aber mal Spielmoduswechsel, das macht überhaupt keinen Spaß nicht. Keine Ahnung. Überhaupt nicht so lustig. Der Infection-Mode ist der beste. So, wo haben wir bei der Kiste? Kistige Kiste. Das Meertrudel schaut erstmal hinter das Ding. Warum auch nicht? Und die Map ist auch irgendwie zu klar, wenn da acht Leute suchen und du weißt grob, wie er sich angemalt hat. Find ich. Ja. An der Tür dort, ja. Na, das gefällt mir nicht. Wen haben wir jetzt da noch? Wild Redeem. Do not redeem! Do not redeem! Why you do you redeem? Bloody. Jetzt hab ich die Farbe vergessen. Was war der? Der war dunkelgrau, gell? Und steht einfach. Ja, die Dinger hätt ich jetzt auch schon im Verdacht gehabt. Ja, irgendein. Die Spinte. Oder das Fassel da. Aber er steht einfach. Ja. Noch irgendwas Graues? Ich find ihn nicht. Do you wanna make a safari tour? Nein, das waren Araber, nicht Inder. Oben ist noch ein bissel was. Jetzt finden wir den nicht, den grauen Teufel. Das ist der Einzige, der sich vor uns verstecken hat können. Ja, genau, wo ist denn der Luftschacht da? Schau mal einer. Zefix. Oh, in der Piratenfahne drin. Scheiße, ja. Ja, gut, der war stark. Ja, gut, der war stark, muss man dem Lakai lassen. Oh. Oh, der steht im Pool. Steht im Pool. Der steht im Pool drin. Der steht im Pool, der erste, der einen Headshot gibt, hat gewonnen. Ich hab nicht einen gefunden und ich bin sofort gefunden worden, ich hab komplett versagt. Komplette Versagung. Ich hab doch nicht ganz versagt. Das war obvious. Aber so grundsätzlich kein schlechtes Versteck, das hat man schwer gesehen da von Mick. Wenn man's nicht wissen tät vorher. Das find ich für Rotz, weil das bringt zwar noch mehr eine taktische Ebene, so ist's nicht, aber der andere Modus ist cooler. Antwortabgleich, versteh ich nicht. Ich glaub, weil wir jetzt alle durch haben, oder? Ich bin mir nicht sicher. Ja. Alles klar, das war nix. Das war nix. Machen wir wieder einen normalen Infection Mode. Das war der beste. Machen wir noch eine Runde, dann machen wir nochmal einen Server Reset, dann machen wir zwei Slots mehr oder so. Irgendeine andere Map. Haben wir noch eine andere Map? Kann man eigentlich während dem Verstecken auch diese Kuh-Abbilder ablassen? Geht das? Ich glaub, du kannst alles machen während der Suchzeit. Während der Versteckzeit, mein ich. Falls ich jetzt Suche gesagt hab, bin mir nicht sicher. Ach so, ja, glaub, ja, freilich. Kannst Formen machen oder sowas. Oh, da hat die Hälfte schon wieder Map gehabt. Ja, ja, ja. Die schaut aber auch sozial aus. Siehst du die schon? Ja, wenn ich in Steam reingehe, sehe ich kurz einen Vorschau-Battle. Kokiri Forest von Zelda gibt's als Map. Es gibt so viel als Map. Es gibt auch Minecraft-Maps und Counter-Strike-Maps, wie wir's grad schon gesehen haben. Ja, dann kannst diverse Stellungen abbilden. Oh, stimmt. Oh, Drachenschanzen, wenn's schon gab. Das bestimmt, hab ich noch gar nicht nachgeschaut. Boah, leck, such sofort nach der Drachenschanzen. Ja, Philipp der Vlogger, das is ein Genius-Einfall. Ich möcht einmal durchs Haus des Drägers gehen. In Counter-Strike hab ich's nie da. Ich möcht mich in seiner Badwanne verstecken. Ich möcht mich in seinem japanischen Bad verstecken. Razer sucht freiwillig, oder wie versteh ich das? Schaut mich fast so an. Razer, der alte Pro-Gamer. Da schauen wir dann schnell auf Steam, ob's die Drachenschanze schon gibt. Ah, das geht. Ah, man kann. Scheiße. Machen wir's fucking obvious. Nein, das is nix, das is nix, das is nix, is das. Ah, wo häng ich fest, Alter? Mei, drah di halt. Nicht so behindert. Picasso, walte deines Amtes. Kann man eigentlich auch Eckert malen? Gute Frage, weiß ich nicht, ich glaub nicht. Ein Bemstelversteuerer hab ich noch nicht gefunden. Ja gut, aber ich kann ihn so klar machen. Alter, jetzt, boah, jetzt geht das nicht. Meine Güte. Wann gibt's gleich wieder Free Look? Auf 5 und dann auf 4 drucken. Wenn ich mich richtig erinnere. Ah ja, ist richtig. Mit 1000 Mausens. Es geht ein bisschen. Wo war denn der Wild Redeem? Ich hab keine Ahnung. Ich bin immer nur mit mir selber beschäftigt. Psst. I'm fucking invisible! Again! Aber ich möchte noch hören, dass ich ein Blinder bin. Ah, was brennt mir jetzt in die Augen? Ah, was ist denn das jetzt? Ah! Ah, ich war so konzentriert, da bin ich mir einfach ins Auge eingeschwitzt. So, hammer immer noch net fertig da. Kann ma immer noch besser mache. Kann ma immer noch besser mache. Schau dir das an, wie gut, dass ma das mache kann. Ja, so. Da a weng, da a weng. Oh, ich mol mal a Aschloch, das zeig ich eich. Da, hier. Da, hier kriegst du a Aschloch hin. So. So, bin unsichtbar. Bin unsichtbar, da kannst du sagen, was du möchtest. Und dann weiß ich wenigstens, Press F für en Razer, der hat en Stream aus. Aber ich bin noch gar net in der Rangliste, das is ja das Problem. Weil mich kann gar keiner sehen. Ich gewinn dann mit 0 Punkten. Freie Kamera, freie Kamera. Jetzt pass auf, er sieht das von da. Brauchst du mir net verzählen, dass wenn du da vorbeischaust, dass du das siehst. Kannst du knicken, Alter! Kannst du knicken! Löten, ja. Löten Sie's! Durchgespielt. Ja, is er. Alter, noch kein Nachschalt mehr hin. Ja, schau, is aber wirklich gut. Is wirklich gut. Sobald ma a bissl weggeht, is er einfach unsichtbar. Geil. Egal von was für einem Winkel, also a bissl. Ich mein, ich hab schon zu dir umgeschaut und muss echt sagen, top notch. Aber ich weiß halt net einmal, wo das is. Also, obwohl ich weiß, wie du ausschaust, ich darf dich net finden. Frank! En Frank hat's zerbröselt! Der hat's übertrieben. Der is total kaputt. Selbst im Freelook, ich seh einfach keinen. Ich find keinen. Look at me. Look at my butthole. Look at my butthole. Oh, noch Minuten 20 hammer noch. Psst, psst. Ich muss überall umeinander schauen. Hä? Ich weiß ja net so 100 Prozent, der Frank kommt mir a bissl komisch vor. So schaut doch kein normaler Mensch nach irgendwelche Sachen. Schaut er noch? Ja, weiß ich net, der rennt einfach planlos in der Weltgeschichte umeinander. Der, Sagst du, weil es ist, ich hab das gleiche Problem. Wenn ich Sucher bin und ich find auf die ersten 10 Sekunden vorn, ich renn planlos umeinander, weil ich irgendwie komplett das Hirn wegschalt. Weil ich nicht klarkomm in dem Game. Das Wölfchen schreibt, geht auch net, Flasch, du siehst die anderen Versteckten da net. Les em Flasch einmal mei Dono vor. Nico, das hab ich komplett übersehen. Merci für den Euro. Dass keinen siehst, liegt leicht daran, dass du in Infection Mode spielst, sonst kannst du dich ja verstecken und andere gleich im Flugmodus. Ja, logisch, mei, völlig klar. Ja, das hab ich eh vorher schon mal gesagt, das hab ich mir schon gedacht, dass das wahrscheinlich Krampf ist. Smertagul? Echt jetzt? You serious? Steffi! Steffi, Screenshot! Von meinem Butthole! Icarus hat mich gefunden. Ey, ich sag's dir bloß. Ich hab bloß so lange ausgehalten, weil der Wild Redeemer anscheinend genau neben mir war. Ich hab offensichtlich das beste Versteck auf der Welt! Der Razer ist offensichtlich ein Blinder! 2 Zentimeter daneben bin ich gewesen! Oh, oh, der Ziegelstein-Sepp ist auch ein guter, ist auch ein guter. Oh, auch ein guter. Da unten. Ich hab vom Razer ein A gekriegt. Ich weiß nicht, was das bedeutet, aber das, glaub ich, ist sowas wie ein Daumen nach oben. Ich hab's durchgespielt. So, ich bin raus. Kannst du leider spielen. Wo warst denn du jetzt da überhaupt? Also ich hab's gesehen, du warst da pflanzen. Ja, aber in welcher? Mitten im Wohnzimmer, im ersten Raum. Einfach ins Regal in Pflanzen reingelegt und mich da dann nachgemalt. Das hat ziemlich gut funktioniert. Bin so schlecht in dem Game. Durchgespielt. Ich würd mal sagen, Triple F für die Mitspielen und den Stream aushauen. Das kannst du bei keinem anderen Streamer machen. Großes Lob, macht Spaß zum Zuschauen. Simato, da gibt's mal den Daumen von oben nach oben von mir. Da hast du absolut recht. Das ist, wenn du wem G gibst. Dann kriegt man Eiern. Hat man da Wörter erfunden oder was ist denn da los? Sehr schön. Haben Sie heute schon mal auf den Like-Button draufgedrückt? Das ist meine Frage, die ich hab. So, der Sturmlakai ist raus, aber but why? Machen wir noch eine Runde oder machen wir Server Reset und zwei Slots mehr? Nein, eine noch, oder? Wir haben ja vorher haben wir bloß Dings ausprobiert. Also, soweit ich das sehe, es gibt jetzt kein, also ich find leider keine Drachenschanze. Keine Drachenschanze? Ich hätt mich so gern im japanischen Bad versteckt. Nikos, merci für den Euro übrigens. Es gab aber tatsächlich Dust 2, gell? Es gab a Dust 2, da kann ich auch mitmachen. Ja, gib Dust 2, gib ihm. Gut, ja, mach ich gleich, mach ich. Gib ihm Dust 2. Master schreibt, hab schon geliked, dann is recht. Alter, ich war net mal ansatzweise fertig und keiner konnt mich sehen. Ich war auch net fertig, ich hab mitten unter, währenddessen unten die Leute umeinander gelaufen sind, hab ich noch umeinander gagelt. Hey, ewig gebraucht, bis ich auf das scheiß Regal aufgekommen bin. Und von unten sieht man's echt schlecht. Da, wenn du ein bissel den Tarn-Mode einbaust. Ja, wir können uns ja dabei anbämseln. Ja, Mann, tun wir den Schwarzen her. So. Das ungeschriebene Gesetz besagt: Pimmelface. Ich hätt die Vermutung, dass die Map erst beim Game-Neustart verfügbar ist. Ach so, dass du auswählen kannst. Machen wir dann in der nächsten Runde. Machen wir in der nächsten Runde. Nimm dabei irgendeine andere random Map. Ja, ja. Der Begriff Eiern stammt ursprünglich aus dem Japanischen iya und bedeutet so viel wie nein, nee oder ach was, schon gut. Aber wieso, was? Okay, never mind, Dust 2 is ready. Dust 2 ist fertig runtergeladen. Fertig runtergeladen, ne? Jetzt, wieso kann ich nicht draufklicken? Ah, jetzt halt. Also, Philipp der Vogel, ich hab's jetzt auf schnell, schnell, ich hab jetzt nix gefunden. Kann schon sein, dass es so eine gibt, gegebenenfalls. Was? Keine Chance. Die heißt halt dann anders, gegebenenfalls. Wie lang steht denn die Dono vom Infektionsfänger noch da? Ah, geh, Randstorf, wie eine Kruzifix, halt doch dein Maul. Ich hab kurz gebraucht, aber es war gut, war gut. Da gibt's ein F von mir. Also. Gibt keinen Sinn, die Herleitung, hast recht. Im deutschen Gaming- und Streaming-Slang wird die Formulierung Eiern geben oft als enthusiastischer Ausruf, Slogan oder positive Zustimmung verwendet. Ich hätt jetzt auch gesagt, ist wahrscheinlich als positive Zustimmung gedacht, aber dann nimm ich doch eigentlich kein Wort, sondern ein universelles Daumen nach oben. Und was bedeutet das andere, die Lupen mit dem X drin, dass man schon sich einmal 20 Mal versteckt hat und immer nur verkackt hat, oder wie verstehe ich das? Ich weiß nicht, wo die 21 Mal Verstecker dann herkommen daten, weil ich hab mich noch nicht 21 Mal versteckt. Ich hab kein einziges Mal das Spiel gespielt. Offstream. Die ganzen Eine saudumme Frage. Kagana-Zeichen, die rumfliegen, ich liebe es. Verstehe ich nicht. Nöl. Nöl. Heißt du eigentlich Noel? Also, ne, französisch Noël? Weil es ist schon immer ein Running Gag bei mir zum Beispiel, dass der Noel schon immer Nöl heißt bei mir. Nöl. Der Nöl. Das ist, ja, das ist wie bei der Franziska, die heißt bei mir halt einfach für immer Franziskar. Und Ursula auch. Die heißt nicht Ursula, sondern Ursular. Wichtig. Ein Ursular haben wir bis jetzt noch nicht gehabt. Monat, die heißt 21 mehr. Ach, ich hab 21 Verstecke gefunden. In der Flasche nur drei. Kann ja nicht ganz zusammenpassen. Ich seh überhaupt nix. Ich seh nix. Ja, Brille putzt, gell. So, Nöl, kannst du jetzt aufhören zum Rumnölen? Oh. Eine Kombi aus dem und einem Horrorspiel wär stark. Der Nöl sagt, ich hab abonniert, aber es lädt nicht. Ja, jetzt warte mal, dann vielleicht funktioniert's beim Dings auch. Wenn ich jetzt einfach erzwungen starten da. Dann ist das, was es ist. Was haben wir, Dust 2? Ja. Und das ist eine zufällige Suche, oder? Ja. Solange sich keiner reinstellt. So, jetzt probieren wir was. Jetzt probieren wir was sneaky. Wenn ich nicht zuhören muss, aber anscheinend muss ich nicht zuhören. Oh, ja nicht. Rush B, блять! Rush B, блять! Ah, leck, das ist ja halber. Ist das die ganze Map oder was? Ja, weiß ich nicht. fast a wenig unfair. Das is fast a wenig unfair. Aber, wart, kann ich da? Wart einmal. Oh, jetzt geht mein Discord-Mute-Shortcut, damit mich er nicht hört. Jetzt bin ich gespannt. Jetzt bin ich gespannt, wie viel das da draufballern und wie viel das einer, das ist definitiv ein Heimspiel. Auf der Map bin ich groß worden. Wo ist er? Smertergul. Direkt hinter dir, direkt hinter dir, Barty. Direkt hinter dir. Du weißt schon, dass wenn deine Klone sterben, dass die auch hat. Ist das dei Ernst? Was haben die Klone dann für einen Sinn? Ja, dann ist er voll behindert. Ich wollte Traps aufstellen. Ja, die Musik macht mich fertig. Ja, dann können wir's bleiben lassen. Das ist ja voll behindert. Das hab ich nicht gewusst. Das macht überhaupt keinen Sinn. Jetzt weiß ich auch, warum keiner Klone hernimmt. Das ist ja voll behindert. Mit den Klonen kannst du Gebilde bauen. Nee. Ich gewinn's trotzdem schon hin. Kann ich den nochmal löschen da? Kann man den. Alter, ich darf nochmal von vorne anfangen, ich hab mich verklickt. Wir kriegen wieder die freie Kamera. Hier, freie Kamera. Drück X. Wann? Okay, ich hab einen Ton gehört. Ich mein, das sind Booby Traps. Das sind sie gar nicht, das ist ja voll behindert. Ja. Rush B auf X löscht das wieder. Ja, ja, hab schon gemacht, aber im freien Kameramodus funktioniert's nicht. Mann, alle! Da ist jemand. Der Nöl hat's erwischt. Smertergul. Kommt ja nicht einmal in die Natten. Genau, gut, das zwei ist für echt gescheit groß. Also, dass da die ganze Map Ist die ganze Map drin, oder was? Ich bin ja gar nicht. Oh, leck, da ist B ist auf alle Fälle komplett, ja. Der Tunnel ist komplett, ja, das hinten komplett. Ja, weil das ist ich steck zum Beispiel auch in was drin, da darf er die eigentlich nicht drinstecken, ja, darf er, und die wird nicht markiert. Ja, und es ist eigentlich unmöglich, dass man mich da findet. Ein bissel arg schlecht gemacht noch. Was heißt Map schlecht gemacht? Das ist wahrscheinlich wirklich eins zu eins die Original-Map. Die ist nämlich ziemlich detailliert und die ganzen Texturen und so weiter sind auch ziemlich narrisch. Kann man auf die Dächer drauf? Das wär OP, das hab ich nicht ausprobiert. Aber die Map ist sauber zu groß. Das kannst mit 30 Leit kannst das machen, ja, wenn's das selber hergibt. Aber mit 10 ist das sauber zu viel. Aber Bahaku und ein Nöl hat's der Warzt, von daher. Eftel meint er statt, der Zapse schreibt, Eftel meint er statt Drachenschanze die Map Mini Skyrim Drachenfeste. Nein, nein, wir meinen das Haus vom Drachenlord. Um das ganz klar und deutlich zu benennen. Bei mir ist alles schwarz und ich siege alle. Ach, deswegen stehst du da einen Meter neben mir. Ach so, ja, dann hast du die Map nicht runtergeladen, ja. Ah, okay. Ja gut, das macht natürlich Sinn, wenn du da reingezogen wirst, trotzdem, also du wirst nicht gekickt, wenn die Map nicht fertig geladen ist, dann haben wahrscheinlich keine Texturen da und nix, keine Assets und nix. Der Stargazer, Altschauerberg 8, um genau zu sein. Ja, da habt's keine Chance nicht. Also die Map ist sauber zu groß. Das ist ein wenig zu narrisch, aber lassen wir's einmal noch laufen. Wo bist denn du? Bist du auf B oder auf A? Nirgends davon. Ach so, ja. Ich bin auf A kurz. Okay. Also, ich seh mich nicht einmal selber. Also, ja, ich weiß es auch nicht. Also, du bist, also, ja gut, ich seh's ja eh nicht. Ja, Nöl. Please press F für den Nöl. Er bleibt einfach stehen und tut nix. Ich bin auf der CT-Rampe, falls mich einer sucht. Ja. Ach ja, alte Heimat, Dust 2. Da fühle ich mich daheim. Wo bist du? Auf der CT-Rampe? Ja, du siehst mi aa net, ne? Richtung A oder Richtung... Ach so, ich seh di aa net, ja gut. Ja, ich glaab, ich weiß aber, wo du bist. Glaab ich net. Glaab ich schon. Ich bin nämlich, glaab ich, im selben. Ich hab dieselbe Idee gehabt, glaab ich. Schau hi und e Zeit lang und sag, ob ich da bin, dann sag ich's dir. Jetzt schau ich hi. Nein. Was hast du so wenig Verzögerung? Aber gar net weit weg. Wo dät mi ich da hiezwicke? Ich war fast schon im Beutel. Fast schon im Beutel. Ah, da hat er mi gesehen, der Hund. Aber gut, der hört dazu. Also, ja, gut. Der hört dazu. Gell? Ich bin da oben gestanden drin. Ja, das seh ich natürlich net. Gibt's da aa den Zeltplatz von eam oder nur die Drachenschanze? Hat's da en Zeltplatz gegeben? Das is normalerweise aus irgendwelchen dummen Gründen weiß ich alles von diesem Vollidioten, aber du hast überhaupt gar keine Chance. Null. Du bist warm. Hoppala. Ich sag warm. Warm. Wird kälter. Wird wärmer. Wird schon langsam wärmer, hast überhaupt keine Chance net. Dreh di um und schau obi. Ja, hinter dir, hinter dir, hinter dir, hinter dir, gradaus, rechts. Überhaupt keine Chance. Hockt er im Busch drin. Alle. Du hast überhaupt keine Chance net. Röschen. Dass die Assets han net so gemacht, dass du angezeigt wirst, dass du blinkst. Da darf ich mi eigentlich net verstecke kenne, da drin. Ja, ja. Ja, ich in dem Balkonfenster-Ding da aa net, ne? Also, das is Das hab ich aber aa net gesehen, null. Das seh ich ja jetzt net gescheit, muss ich ganz ehrlich sagen. Gar net schlecht. Ja, andere Map. Aber jetzt machen wir Server Restart, dann machen wir mal 14 Slots auf. Dann kann man Dust, oder machen wir 20 und dann probieren wir nochmal Dust 2. Das is doch e gute Idee. Lass mal 20 Leute, kriegen wir 20 überhaupt voll? Schauen wir mal, was der Server dann tut. Wenn wir en Voice auslassen, soll ja jeder deaktivieren. Also ich glaub, auf V und auf B deaktiviert man Mikrofon und Voice, dass man's hört. Und wenn das jeder aus hat, dann kann vielleicht das da der Server da kriegen. Wir werden immer kreativer, merkst du's? Ich kann's ja einfach tippen und ihr lest es mit. Das neue Passwort is da. Also, 20 Slots hätten wir. Rein, rein. Jetzt probieren wir mal 20 Slots aus, was dann passiert, ja. Und wichtig, jeder, der joint, vielleicht kommt Cat Lady. Lasst mal die Cat Lady ein, der schaut jetzt schon seit einer halben Stunde, dass mitspielen möchte. Ohne Cat Lady fangen wir nicht an. Der Fighter ist dabei, das ist gut, der Ibi voll dabei, Hager, Wild Redeem, Meister Eder, Icarus. Cat Lady ist drin! Da, Jackie. Aber nur fünf Platz. Kommt herein, kommt herein. Wer nicht kommt, hat frei. Du siehst ja net, wo die anderen sind, solang sie net gefunden sind. Das tust bloß im Basic-Modus. Ja, das passt schon. Aber mit 20 Leuten können wir Dust 2 nochmal ausprobieren. Das können wir nochmal machen. Also, wart schon, da gibt's halt Positionen, wo, weiß nicht. Ja gut, dann nehmen wir andere. Nehmen wir andere Map, scheißegal. Das, ja, hast schon recht. Die Streicher da drin, das ist ein Witz. Und die Streicher, die stehen an jedem scheiß Eck. Jetzt pass auf. Da muss der Eder und wo ist der Pumuckl? Das stimmt. Zwei Platz haben wir noch. Das Passwort ist Arsch, Arsch. Fridolin! Merci für den Fünfer. Grüß dich, Chef, ziemlich ruhiges COD, was du da spielst. Zack, Rest mach ich im Nachschau-Squad. Viel Spaß, fühl dich in die Vergangenheit gegrüßt. Grantler, merci für deine 70 Monate. Akazienbäume in Afrika stoßen bei Gefahr Gase aus, um umliegende Bäume zu warnen, damit diese giftiges Tannin gegen Fressfeinde bilden. Hashtag bitte danke, was ist was? Haben wir wieder was gelernt. Ich weiß nicht, wann ich dieses Wissen jemals anwenden kann, aber vielleicht, weiß ich eh. Der Zitronenkini. Oh, es ruckelt jetzt schon. Es ruckelt jetzt schon. Ja, das kommt aber hin und wieder einfach auch random vor, bild ich mir ein, was weiß ich, was das ist. Oh, ich hab meinen Borat-Anzug noch gar nicht gemalt. Wie geht denn der genau? Ich weiß es gar nicht. So, einen Platz haben wir noch. Jetzt warten wir noch. Oh, never mind. Jetzt weiß ich, lass mich rein, einen Borat-Anzug. Wie geht denn der, ja, glaub ich? Steh dabei, eh. Ja, das ist einfach so. Und so, oder? Der Borat-Anzug. Oder nicht? Da war nicht recht viel mehr dran, wenn ich mich recht entsinne. So. So. War einfach ein V. Das ist der Ursprung des V-Ausschnitts. So. Map runnerladen, das wird wieder dreiviertel Stund dauern, aber das müssen wir aussitzen. Jetzt haben sie ja genug gesehen, oder? Muss ja jeder wissen, wie's geht. Ja, ich kann's nicht so richtig demonstrieren, weil's im Stream mein Steam nicht anzeigt. Aber es ist ja nicht wirklich schwer. Auf den Button da oben draufdrücken, dann geht Steam auf, auf Abonnieren drücken, weil die Map schon auf ist und fertig. Oh, schön, die kriegen sie alle. Der Benny, Lord Cookie ist nei, der Zitronenkinny ist nei, der Meister Eder ist nei, Benny Play ist nei. Passt. Der Haflo schreibt, was ist eigentlich der Unterschied zu Repo? Das ist relativ einfach zu erklären. Keine Ahnung, was Repo ist. Das ist der Unterschied. Ja, Repo weiß ich schon. Ich hab ein Bildl im Kopf, aber ich weiß nicht genau, wie Repo funktioniert und was man da tut. Kannst du den Stream entmonetarisieren? Erich Zitzelsberger. Wieso sollte ich das tun? Du kriegst ja während dem Stream auch keine Werbung nicht. Im Nachschau-Squad schon. Dort sogar ziemlich aggressiv. Das bin aber nicht ich, das ist YouTube. Ich bin bloß zu faul, dass ich die Werbung einzeln rauslösch, und das tu ich nimmer, weil sonst krieg ich einen Schlaganfall. Sachen klauen und nicht der Herr Tobias, in Repo klaust Sachen aus dem Haus und musst überleben. Repo ist doch Among Us in 3D, oder nicht? Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung. Ist das nicht auch irgend so ein Horror-Ding? Das ist ganz was anderes. Hätt ich jetzt auch gesagt. Also, das hätt mich gewundert, da kann man sich nicht anmalen und so. Dacht, das wär ähnlich, aber genau weiß ich's auch nicht. Ja, ich mein nicht. Repo weiß ich nicht genau, wie's funktioniert. Der Nöl wieder mit seiner Bambusleitung. Ja, ich wollt's nicht sagen, gell. Ist wie dieses Mimensis oder sowas. Mimensis sagt mir auch was. Ich hab ein Bildl im Kopf, aber ich weiß nicht, wie's funktioniert. Der Nöl schreibt, bin gleich da. Ja, okay. Warum hast du einen Prozentbalken, der uns da anzeigt, den wir mir nicht sehen? Ich komm gleich, ich geh nur eine rauchen, bevor die Runde losgeht. Ja. Das bin normalerweise ich. Das kann ich mir im Stream nur leider nicht erlauben. Tja, genau, Herr Flaschensen, spielen Sie am Mittwoch auch wieder mit? Was ist denn am Mittwoch? Am Mittwoch ist Eve Vanguard. Shooter. Brauch ich Pandemic Carried. Hallo? Eve Vanguard, muss ich mir erst anschauen. Na, schau's lieber nicht an vorher. Lad's einfach runter und dann spielen wir einfach. Ja, ist Release oder ist Open Beta? Alter, nö, ich brauch freien Speicherplatz. Was? Jetzt geht's los, gell? Ist das, you fucking serious? Du kannst keine Map, aber Lösch einfach den System32-Ordner, die braucht keine Sau nicht. Frisst einen Haufen Speicherplatz. Ja, Format C, Doppelpunkt. In Repo hast je nach Map verschiedene Gegner, Monster und musst Sachen krampfen, dass du in der Map weiterkommst. Aber das sind NPCs, oder? Also die Monster und so weiter sind NPCs, die dich nicht erwischen dürfen, nicht andere Spieler. Dann lösch mal was, Nöl. Oh, liegen Disketten noch. Ja, die guten Papierdisketten, die so wadeln, so ein, so. Jetzt hat er's, schau hin! Das ist unglaublich. Spieler warten auf den Download, aber wieso geht's jetzt nicht weiter? Das frage ich mich jetzt auch. Ich erzwunge Starten. Na gut. Da, ich hab nicht aufgepasst, was für eine Map das wir haben, aber ich hab einen Borat-Anzug an schon. Ich glaub, die Bowling Alley. Halt, das Spiel ist auch schon wieder prädestiniert für ein Jahresmerch, weil ich überall leicht verstecktes eine Manschgerl hinmalen kann und in die Umgebung einfügen kann. Sehr gut. Den tät ich gern nachzeichnen, aber das ist. Versteckt sein. Oh, versteckt sein bloß eine Minuten. Du hast verschissen. Du hast verschissen. Oh, stimmt. Oh, ja. Sag's, wie's ist. Bissel arg. Oh, fuck off. Ach du Scheiße, ist das zach. Da han schon Kugelmanschgerl. Bait, sozusagen. Oh, fuck. Gib mir doch. Ja, aber, ach, komm, Alter, bis ich da hinkomme wieder. Ja, genau. Ja, komm. Ja, das war's schon. Kannst du knicken. Ja, ja. Ach komm, vergiss es. Wird's nix. Na, weil ich nirgendswo hinkomm. Steuerung ist eine Vollkatastrophe. Es ist das schlechteste Versteck jemals. Es ist das schlechteste Versteck jemals. Es ist das schlechteste Versteck jemals. Aber vielleicht ist es so schlecht, dass keiner checkt. Ich bemsel einfach weiter. Hat er noch gar keinen gefunden, oder was? Na, jetzt blink ich, oder? Garp ist angekommen. Was? Ich hab noch gar keinen gefunden. Was ist da los? Ich krieg allerdings auch keine Punkte nicht, weil ich mich immer versteck. Ich check das mit dem Schatten auch noch irgendwie nicht. Durchzeichnen. Wenn ich den Schatten ausschalte oder anschalte, das macht bei mir irgendwie keinen Unterschied. Es kommt wahrscheinlich drauf an, was für ein Licht das gerade ist. Es ist alles so hart beleicht da herin. Wie? Ich brauch Informationen aus dem Chat. Wenn ich so mach, zack, dann kommt diese, der Körper steckt zu Füßen fest. Wenn dieser Zustand anhält, wird deine Position. Ah, okay, wenn Position. Zitronenkini. 19 Leut haben sich versteckt. 19. Du findest keinen einzigen. 19! Schwieriger Jager. Hat er wahrscheinlich auch noch nicht gespielt. Wenn ich die Stats so schau, hat wahrscheinlich auch noch nicht so viel gespielt. Der Zitronenkini schreibt, ich find euch nicht. Wieso hast du den Stream off? Die Frage, die ich mir stell. Jetzt geht's dahin. Jetzt batzt einer nach dem anderen. Nicht stecken. Nicht stecken bleiben. Jetzt pass auf. Zum Punkte sammeln. Zum Punkte sammeln gehen wir vieri. Scheiße. Du triffst mich nicht. Geh weg. Ist klar. Hau ab! Hau ab! Wenn das kein absolutes Pro-Gaming war, dann weiß ich auch nicht, was das war, meine Damen und Herren. Nee, durch, ich hab schon gesagt. Ich bin einfach, Das war das schlechteste Versteck, das mal jemals jemand gefunden hat. Da muss ich einfach nur um das Ding rundum bewegen, dann schießt er einmal. Ich weiß nicht, was hat denn der Ding da? Wer war denn das? Benny Plays, glaub ich. Der hat auf mich geschossen, dann bin ich einfach weggegangen, dann ist er davongelaufen. Das hab ich jetzt nicht ganz verstanden. Ich hab mich einfach in die Wand eingepickt, passt. Gell? Sofort nochmal. Sofort nochmal. Wer freiwillig suchen möchte. 20 gelaufen, das geht. Weißt du was? Ich mach jetzt einmal suchen. Ich hab schon lange nicht mehr gesucht als Einzelner. Schleicht sich vom Podest, aber ich such jetzt. Was Obacht, Chat auf T wahrscheinlich. Ich such, hallo. Nix Muni, das ist geschissen bei 20 Leuten. Find ich nicht. Das habt's doch. Du musst doch jemanden finden. Du kannst doch nicht einfach wahllos irgendwo hinschießen. Was ist das für ein Blödsinn? Oh, Map Download. Achso, nochmal eine neue Map. Ja, boah. Oh, schaut auch schon wieder von da schon wieder so disgusting aus. Und ich hab mich freiwillig zum Suchen gemeldet. Das war nix. Das war keine gute Idee. Es ist wie spät! Gott, wir haben doch bloß erst drei Runden gespielt, es ist 9:30. Ah, leck mich am Arsch. Ach so. Was sag ich da dazu? Das sag ich da dazu. Pablo, wie viel han Max möglich? Ich glaub, das kommt drauf, bis der PC brennt. Glaub ich. Weil ich bin Hoster, deswegen spiel ich ja eigentlich mit. Hoppala, jetzt hab ich Schnackel. Muss ich noch was trinken. Der Zitrona Kiri sagt, also ich suche es diesmal nicht mehr. Aber ja, ihr sollt's alle mal in meine Schuhe stecken, da wo's letzte Woche geheißen hat, Bier, du Blinder, Bier, du das, Bier, du bist ein total Blinder. Hey Birger, du kannst bei dem Ende mit der Maus durchklicken zwischen die Leut. Weiß ich schon, weiß ich schon. Mach ich aber nicht. Ich wollt ja sehen, wer um mich rundum ist. Und mich gleichzeitig bewegen können, sonst muss ich die ganze Zeit hin und her schalten. Und wenn irgendwas zum Kritisieren ist, dann ein bissel die Steuerung. Das ist ein bissel so, dass man sich, wenn jetzt meine Figur mich anschaut und ich schau mit der Kamera aber in die andere Richtung und druck nach vorn und ich möcht im Prinzip aber nicht, dass sich das Manschgerl dreht, dann gehst du dann schon nach vorn und du drehst dich so ein bissel. Das ist halt voll behindert. Und das Schlimme ist, wenn du halt schon halbert fertig anbämselt hast, ne, und dann drehst du dich zufällig einmal und dann passt's hinten und vorne nimmer, kannst du wieder von vorne anfangen. Deswegen hab ich jetzt also an dem silbernen Röhrl so das Paniken angefangen, weil ich nicht da hingekommen bin, wo ich hin wollt, und ich war fast narrisch geworden. Der Lord Cookie hat den Raum verlassen. Der Havlo schreibt, letztes Spiel mal in 99 probieren, danke für die Infoflash. Ich glaub nicht, dass wir 99 Leute in den Server reinkriegen. Aber wir können es probieren, wie viel dass wir werden, mich tät's auch interessieren. Wenn dann nimmer recht viel mehr kommen, dann probieren wir einfach mal. Ja. Wichtig ist, in der Lobby bei jedem, schon wie bei mir ganz rechts, wenn du auf V und auf B druckst, dass das kleine Mikrofon und die Kopfhörer auf rot sind. Ich könnte mir vorstellen, dass das technisch so gemacht ist, dass wenn erst einmal das Mikrofon deaktiviert ist, dann streamst du auch keinen Sound in die Lobby. Das heißt, der Flash hat nicht so viel Daten, bla bla. Und wenn du B ausmachst, dann streamst das auch nicht zu dir und es ist einfach weniger Daten, bla bla. Könnte ich mir vorstellen, dass das so gemacht ist. So, jetzt muss ich wieder irgendjemand finden. Der Cookie Master, sorry, bin rausgeflogen. Wir machen nochmal eine Runde, du kommst dann schon wieder rein. Da kommen dann alle rein. So, ich muss suchen. Jetzt muss ich wieder 2 Minuten lang irgendeine Scheiße labern. Das ist so ein bissel kontraproduktiv für den Herrn Streamer. Warte, damit ich den Flash nicht voll laber, mach ich mir da schnell Mute. So. So, was dän wir 2 Minuten lang, kommen, wo wir wollen, kommen, wann wir wollen, ich weiß nicht. Der Eichinger ist in Kanada. Was tut der da? WM anschauen oder was? Was ist da los? Schaut er, gegen wen spielt Norwegen? Da haben wir diese Woche mal, heute hab ich das kurz einmal im Discord loslassen, da müssen wir auch nach dem Stream nochmal drüber reden. Ganz ehrlich, das ganze Internet ist voll mit diesem Erling Haaland und ganz Norwegen ist auf 388 und das völlig zu Recht. Das ganze Land ist auf diesen Typen und auf diese Mannschaft stolz und feiert das und macht da mit. Das ist richtig beeindruckende Scheiße und das macht richtig Spaß zum Zuschauen. Und das vergleichst du jetzt einmal mit unserer Gurkenscheiß-Ausmannschaft. Das ist wirklich nur noch traurig. Nur noch traurig. Ich bin in Deutschland fahren außerhalb, dann wird ich als Nazi bezeichnet oder komisch angeschaut oder sonst irgendwas. Und Norwegen ist einfach nur geil. Dieser Haaland, diese beiden Tore, Alter. Das erste Kopfballtor gegen Brasilien. Wenn dieser Meter 95 Hühne durchtrainiert von vorn bis hinten auf die zukommt, wirft den anderen das Hankerl von Innenverteidiger einfach über den Haufen, macht den Kopfball ins andere Eck rein, Alter, 10 von 10. Und das andere, zweite Tor aus dem Stand. Aus dem Stand, One-Touch-Football vom Feinsten. Einmal vorgelegt, währenddessen, dass er sich vorlegt, sechst genau, dass er schaut, wo er hinschießt, und schießt mit, was weiß ich, mit 150 km/h in das Unternehmen Mannl durch die Füß durch. Also ohne Scheiß, da muss ich sagen, ne, puh. Dann steht er da und trommelt umeinander und das ganze verdammte Land macht bei dieser Aktion mit, mit diesem Rudern und so weiter. Das ist einfach nur purer, wie soll ich sagen, purer Nationalstolz und mir müssen wir uns in die Hosen scheißen, wenn ich das Wort Deutschland sag, so quasi. Und dann wundern wir uns, warum wir nix geschissen kriegen. Das ist wirklich nur noch peinlich. Nur noch peinlich. Aber der Haaland, dem gehört ein Denkmal gebaut. Der wird Nationalheld, der Mann. So, ist da jemand in der Wassermelon? Wassermelon, was ist denn, wo haben wir da? Was ist denn das? Stormwind. Wo haben wir da? Wie groß ist denn die Bumsbude schon wieder? Okay, weiter. So, jetzt muss ich am Zitronenkinni erst einmal. Ach komm, wie groß ist denn die Map? Bist du besoffen? Können wir da aufs Dach rauf? Wie soll ich denn da jemanden finden? Gut, das haben sie aber auch sehr. Oh, der Razer ist irgendwo. Der Razer ist irgendwo. Aber an Razer mag ich nicht zu, weil der hat wieder irgendeinen Arschlochplatz. Da werden wir schon irgendjemanden finden. Ja, kommt wieder die Soundqualität, kommt wieder von überall daher. Komm ich da mal irgendwo auf ein Häusl auf, damit ich da irgendwo einmal raufkomm? Mal irgendwas seh! Ach komm. Komm, geh halt auf, bittschön. Wieso kommt man nicht auf das Haus da rauf, ey? Was soll das denn? Also, so eine unsichtbare Mauer. Jetzt mal überschauen. Oh, wie groß ist denn die Scheiße? Ja, okay, dann werden wir uns wohl langsam durchnudeln müssen und jetzt kleine Echo schauen, haben wir schon den ersten. Zangelsepp, das war nix, das war too obvious. Also aufs Dach kommen's anscheinend nicht auf. Das war jetzt eigentlich auch nicht so weit weg. Irgendwo da. Ist das die Drachenschanze? Na. Sauber schön aufgeräumt. Sauber schön. Da ist, ja, ja, ja. Da ist überall gefährlich. Da haben 1500 Winkel und Klump. So ist denn da jemanden finden? Wie kommt man da auf? Wie kann man sich da wieder. Schauen wir mal. Ja, so aufs Dach kommt man nicht so richtig. Ja, da ist jemand nicht weit weg. Da ist jemand nicht allzu weit weg, aber konzentriert, so konzentriert wie möglich schauen. Der Obsthaufen schaut auch sehr verdächtig aus, da kriegst du einen Vogel, sollst du da jemanden finden. Ja, da ist schon irgendjemand. Da ist schon irgend. Ja, das Pfeifen bringt halt auch ganz wenig, muss ich auch ganz ehrlich sagen. So richtige Richtung ermitteln kann man da nicht. Jetzt stehen wir offensichtlich mittendrin. Cat Lady gefunden! Du hast dich wie eine Kuh angemalt. Unter einem Holzwagen. Ich hab's nicht ganz verstanden, aber das ist nicht so schlimm. Nicht so schlimm. Na, mit der Vieri. Ja, irgendwo da im Dings drin. Schau mal. Das gibt's ja nicht. Wahrscheinlich. Eine zusammengeführte Kuh. Kann nicht weit weg sein. Die Scheißpfeiferei müssen mer ausschalten kennen. Gut, sie sagt ja zumindest, es ist jemand nah, aber die Richtung kannst net hören. Das war net weit weg. Das war net weit weg, meine Damen und Herren. Kommt man da auf? Tatsächlich kommt man da auf. Zitronenkönig haben wir gefunden. War aber gar nicht schlecht, war gar nicht schlecht. Wie viel haben wir da? Hat er noch so viel versteckt? Oh, die Map ist greislig. Diese Map ist greislig wie. Ja. Das war nix. Frage ist auch, ob sich die Custom Maps auch so leicht verändern von Runde zu Runde wie alle anderen. Ne? Lustigerweise zu 20 geht's ganz gut. Und 50-50 hat sich verstecken können, ohne dass du das findest. Keine Chance. Keine Chance, Alter. Nicht genügend Platz. Wieso ist nicht genügend? Wo ist nicht genügend Platz? Ich möcht wieder aufstehen. Wo steht man auf? Alter, der Zangelsepp ist immer im Gesicht gestanden. Die Freya hat gut ausgeschaut, schau hin. Schöne Melone gemalt, richtig stark. Richtig stark, gibt's einen G. Freya hat einen guten. Der Barako? Ja, ja. Ich hab das billigste Versteck von alle gehabt und der Zangelsepp steht immer im Gesicht. Lila einfach da gestanden, das stimmt nicht. Das kann nicht sein. Nein, nein, der Barako. Ach so. Die Map machen wir nochmal, die ist asozial. Aber diesmal suche ich nicht. Ja, wenigstens hab ich ein oder zwei Leute gefunden. Jetzt pass auf, ich hab jetzt folgende Idee. Freya, ich spiel nicht mehr mit. Doch, du hast mitgespielt. Was für eine Idee? Jetzt machen wir, jetzt ist 9:45, jetzt machen wir noch eine neue Lobby und zwei Hardcore-Runden. Dass zwei mit alle, wo's geht, und mir zwei suchen. Ja, okay. Ja, ist eine gute Idee. Dann mach, was weiß ich, mach einen Server so hoch wie geht. Ja, ja, ich stell einmal auf 99. Und ja, genau, schreibst mir dann das Passwort einfach. Ja. Wie Birgers Busenbude. Merci fürs Mitspielen an alle erst einmal und fürs anständig Mitspielen. Ich hab jetzt nirgendwo den Eindruck gehabt, dass irgendjemand bescheißt. Hey, du hörst doch genau, wo's Pfeifen herkommt. Musst halt nur gescheit suchen dann. Nein, das ist einfach gelogen. Mit einem Stereo-Headset hörst du nicht, wo das herkommt. Und wenn du mittendrin stehst, hört es sich an, als tät's von alle Seiten kommen. Du hörst natürlich, dass jemand in der Nähe ist, ja. Aber nicht aus was für einer, weißt du schon. Ah, so. 24 ist das Maximum, was ich eintippen kann. Ach so. Ja, dann machen wir 24, das hilft eh nicht. Dann machen wir aber Hardcore. Wir zwei suchen wir auf Dust 2. Ja, wart, Dings ist. Hört auf heit, Alter. Sie jederzeit. Ist ja klar. Just merci für den Community-Zock. Ja, easy. Wir machen noch einen. Kommt schon noch mehr rein, aber wir brauchen ein gutes Passwort. Oh, ich glaub, ob das geht. Läuft das einfach schon? Ich hab's, ja. Das Passwort ist auch wieder klar geschrieben: Äffchenarsch. So. Dann müssen wir nur aufs Podest laufen gehen. Es darf natürlich ja jeder mitspielen. Nochmal, länger suchen bei der Riesenmap? Ja, unbedingt. Ja, also unbedingt 2, 3 Minuten länger einstellen. Unbedingt. Ja, es gibt da, also ich darf da 2 Minuten Versteckzeit geben und dafür knapp über, jetzt pass auf, wo sind denn das? Standardmäßig sind's 300 Sekunden Suche, da darf ich schon auf 500 gehen. Ja, ja, locker. Auf Dust 2, das ist ja riesengroß, das ist ja geisteskrank. Da darf ich auch, kannst du auf 600 gehen, das sind 10 Minuten. Nur wer sich 10 Minuten lang auf Dust 2 verstecken kann, das war ja. Der hat ja gewonnen. Würde aber voraussetzen, sich findbar zu verstecken. Mei, das interpretiert wieder jeder, das wollte ich eigentlich gar nicht, das erwähne ich gar nicht. Wenn's irgendwo in irgendeine Ritzen reinpasst, na, da ist das so. Dafür kriegst du aber auch keine Punkte nicht, weil dich keiner sieht. Stimmt. Schmiede! Und wir haben nur Zeit, dass wir jeden Pixel absuchen können. So, zwei Plätze gab's noch. Oan Platz gabt's noch. Schmidi, grüß eich. Ich bin grad vom Kesselfleischessen hoamkommen. Lauft heit besser? Ja, ja, lauft Welten besser. Liegt nur an der Voice. Hundertprozentig. Ich mein's fast aa, ja. So, mir san voll. So, ich stelle ein. So, Hunter 2. Da kennst jetzt einen Stream. Seit 120. Einen Stream wieder. Stimmt, mach kurz einmal, mach kurz, nee, mach bloß e Minuten Versteckzeit. Stimmt, das ist die Kompensation, dass die Map so groß ist. Dafür mach ich 500 Sekunden Suchzeit. Ja. Und erzwungene Provokation alle 30 Sekunden. Ja. Das ist gut. Unbesiegt auf ewig. Wer ist das? Das Mertagul. So, wir starten. Es schaut sogar noch ziemlich echt aus, wie auf seinem scheiß Haus oben. Geil. Download bestätigt, schön. Ah, das zwei haben wir schon gehabt. Zangelsepp hat sich ja, der Nöl darf nochmal runterladen. Nöl, das mal fertig runterladen. Bringt dir nix, ob links oder rechts, wenn auf beide Seiten Leute versteckt sind. Ja, dann müssen sie aber auch gleichzeitig pfeifen. Na schau, ich weiß, was gut ist. Jetzt pass auf, ja, das überlegen wir uns dann, die Taktik in der Suchzeit. In der Versteckzeit. Ich tät wirklich zusammenbleiben. Ich tät zusammen, ja, wir bleiben zusammen. So schaut's aus, weil wenn dann jemand Punkte kriegt, wissen wir, dass jemand in die letzten 10 Meter irgendwo war. Ja, ich weiß aber jetzt das Delay nicht, weil es hat ein paar Sekunden Delay, weißt schon. Weil 30 Sekunden sowas, ja. Aber in der Map musst du wirklich an jeden Bereich, selbst nehmen wir mal CT-Rampen, da kann man sich schon einmal 20, 30 Sekunden aufhalten, um jedes Eck anzuschauen. Das ist so gesehen richtig. Denke ich, das war jetzt meine Tactics. Ja, wir machen einen klassischen Rundlauf. Ne? Pistol Round. Logisch. Rush B. Ja. Ich kauf Defuse Kit, gell? Ich hab keine Ahnung, ob's alle mitgekriegt haben vorher. Lord Cookie, Meister Eder, Zitronenkönig, Moser. Ihr müsst einfach bloß auf den fetten blauen Button in der Mitte drucken, dann geht Steam auf und auf der Steam-Seite ist ein grüner Knopf, der heißt entweder Subscribe oder Abonnieren. Da druckst du einmal drauf und dann tappst wieder ins Spiel und dann dauert's ein paar Sekunden und dann hast du Map runtergeladen. Cat Lady, wie macht man sich denn klar, wenn du in der Versteckzeit R holst, dann hast du so ein Emote-Radl und dann kannst du so eine Form aussuchen. Emote-Radl. Frage für einen Freund oder für super Dumme wie mich. Das hat nichts mit dumm zu tun, Cat Lady. Das ist einfach, du hast es noch nicht gespielt und fertig. Ich darf es auch nicht wissen, wenn ich es noch nicht gespielt hab. Auf R oben bleiben, wie er schon gesagt hat, und dann hast du so ein Radl und da kannst du dann die verschiedenen Dinger einnehmen und so weiter und so fort. Die ganzen Steuerungen stehen alle rechts da an der Seite, zumindest die grundlegenden. Wie du auf F anbämseln kannst und so. Und mit F kommst du da wieder raus aus dem Bämsel-Modus. Das ist auch ein bisschen so, das muss man ein paar Mal gemacht haben. Schmiede, merci für 22 Monate. Übrigens. Und auch der Hinweis für die Anfänger, sag ich jetzt einmal, selbst auch wenn die Suchzeit von uns schon angefangen hat, also die Versteckzeit schon rum ist, du kannst trotzdem noch weiter bimseln. Ja. Du kannst ja theoretisch dann auch rumlaufen oder bewegen, weißt du, also wenn's ist. Wenn wir ein schlechtes Aim haben, dann treffen wir die nicht, wenn du einfach im Kreis laufst. Aber ich fürchte, du hast grad die falschen Gegner. Vor allem auf Dust 2. Vor allem auf Dust 2, ja, das stimmt. Da kann sogar ich noch einigermaßen mitschmerzen, glaub ich. Meister Eder und Zitronenkönig, hauen Sie rein, aber das sitzen wir jetzt aus, das ist, glaub ich, lustig. Das sitzen wir aus. So, die haben wir dabei, wir müssen mal nochmal 2 Minuten warten. Nochmal. Nein, 1 Minute. Ach so, ja, ja, stimmt, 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 stimmt. Bin schon stört. Aber es ist genügend Zeit, um die Leute nochmal zum Belästigen, ob sie heute schon mal auf den Like-Button draufgedrückt haben. Auch die Lurker, alle. Wichtig, vor allem im Sommer. Ja, klar. Jeopardy-Musi. Ich hab leider, warum hab ich eigentlich keine Musik-Buttons auf meinem Stream Deck? Hat das 8 Jahre gedauert, dass ich da draufkomm? Cat Lady, mit R kannst die Pose verändern. Also, da ist wieder, da ist wieder. Ich hab heute schon so oft abonniert. Geh fix, bei uns regent's wieder. Wie immer zweimal. Das ist ja klar, sowieso. Ja, Meister Eder, Kine, jetzt wird's langsam Zeit, nicht wahr? Nicht wahr? Gib ihnen nur Minuten. Salem schreibt, 900 Viewer im Sommer ist okay, das ist mehr als okay, da brauchen wir mal nicht schmerzen, hallo? Also wenn ich mich im Winter über 900 Zuschauer beschwer, dann weiß ich nicht, dann wird's auch hinterher befahren. Aber haben wir vorher auch schon die Map dabei war, ja. Aber haben wir vorher schon gehabt, das zwar, es ist halt auch die ganze Map, die ist wahrscheinlich auch nicht klar. Steht da irgendwas dabei, wie groß der Bums ist? Na, aber in die Comments im Workshop hat sich schon einer beschwert, weil die Map so riesig ist. Die hat 110 Mega. Was sind denn 110,416 Megabyte? Die hat, alles wieder Horror Oktober, von dem möchte ich nichts hören. Jetzt ist noch nicht einmal August. Es hat bei Mecca Chameleon noch immer geregnet, letztes Mal ist die Welt untergegangen. Stimmt, schon wieder eine Woche her. 100 Gigabyte. Also wenn die Map, das kann ja nicht 100 Gigabyte. Also natürlich kann man so eine Map aufblasen mit 100 Gigabyte, was weiß ich, mit 8K-Texturen und was weiß ich was für jeden Scheißdreck. 502,2 Megabyte. Ah ja, ach so, bist du durch, Kine? Na, bei uns steht er noch. Aber wieso haben das die anderen dann so schnell runnergeladen? Das kann ich nicht. Schauen wir mal. A smaller version of the village, at least two hunters and whistle timer is recommended. Made using this asset pack, bla bla bla. I'm probably not going to update my maps any further. Ach, das ist ja The Market und nicht. Aber nie, wenn Scheiß, wir brauchen ja Dust 2. Oh, der Meister Eder hat's gepackt. Wird jetzt da bloß ein bisschen. 500 Megabyte sind ja schon saftig für eine Map, gell? Nein, eigentlich nicht. Der Jamie schreibt, geht's los? Fragezeichen. Oh ja, der Kini hat's auch. Der Kini hat's auch. Wir warten noch auf den Download der Map. Wir spielen halt Custom Maps, nicht die Original-Maps, die beim Spiel dabei sind, aus dem Steam Workshop, und da müssen manche Leute das runnerladen, manche Leute haben ein behindertes Internet und dann dauert das halt ein bisschen. Aber für den letzten Spaß lassen wir uns die Zeit. Spielen wir halt 10 Runden noch zweimal oder so. Ich mag mich auch noch mal in Dust verstecken. Das Eck mit die Streicher zählt nicht. Das ist das Erste, wo ich hinschaue und reinschieße. Kann ich jetzt eigentlich schon schießen? Ja. Oh, aber die Munition wird nicht weniger, oder? Ja, nein. Headshot! Headshot! Na, doch nicht. Alter, mi laggt's. Der alte bewährte Russenduck. Wer es noch kennt, aus 1.5. Den hab ich auch immer gemacht. Aber nur vorher noch springen. So. Ja, genau, und dann schön mit dem Mausradl. Ja, genau, den so. Und dann in die Fresse schießen. Hat auch immer funktioniert. Oder mit der P90 reingehalten. Hat auch immer gut funktioniert. Das funktioniert heute noch. Das, echt? Ja. Okay. Ich hab gestern nach langer, langer Zeit mal wieder ein ARAM gespielt. Puh. Erstaunlich, wie schnell man einrosten kann. Ja, der letzte Shooter wird War Dogs. Wenn der auch wieder genauso reinscheißt wie Battlefield 6, dann war's es mit mir. So, wie gehen wir vor? Wie gehen wir vor? Obacht. So, wir stehen in der Mitte. Ich hätt gesagt, wir gehen über A lang. Oh, das ruckelt schon gescheit. A lang. Ja, jetzt pass auf. Oh, das ruckelt schon gescheit. Ja, bei mir geht's eigentlich. Fast ein wenig unangenehm. Ja, beim Host geht's meistens. Irgendjemand bämselt sich da. Ist das der Bämsel-Sound? Aber der kommt halt irgendwo her, ne? Schauen wir mal, wie weit dass man da rauf kann. Ja, ja, da ist schon irgendwo jemand. Okay, ganz auf kommt man nicht. Ja, nein. Subjekt. Okay, auf A-Site, A kurz, A kurz Stairs, da ist jemand auf jeden Fall. Irgendjemand ist da in der Ding herin, hundertprozentig. Ich sag's, ich glaub, das war auf Inferno war das ähnlich. Ich glaub, das ist ein bissel buggy mit dem Plätscher-Sound da. Ich weiß nicht, was das ist. Ja, da war ein Pfiffer und er hat 66 Punkte und wenn er jetzt gleich recht viel mehr hat, nein, dann ist er woanders. Ja, den komischen Platscher-Sound da, den check ich auch nicht. Ja, ist aber jetzt wurscht, die Strategie muss sein, wir müssen mal die einfachen suchen, damit wir mehr Suchvolumen kriegen. Weißt du, was ich meine? That's some good tactics. Aber wir haben ja jetzt da einen Meter gegangen. Jetzt kommt dann gleich wieder ein Update. Nicht planlos rennen, jetzt eckerlos. Jetzt haben sie's. Kommt man da rauf? Weiß man nicht. Aber recht viel gesehen haben wir noch nicht, gell? Na, jetzt sollte man Wo bist du? Langsam. Ich bin auf A kurz da hinten. Ja. Und geh CT-Rampen obi. Ich hör die ganze Zeit irgendwelche komischen Geräusche. Irgendein Klick. Ich glaub, ich hab jemanden gesehen, weil er sich nicht anständig versteckt. Ja, irgendjemand glitscht da hinten hinter der Wand umeinander. Hast du einen? Ja, einen hab ich. Nice. Aber da muss noch jemand sein. Ich weiß nicht, ob das das Objekt Alpha war. Also, trau ma fast wetten, in der Palme oben steht einer drin. Da kommt man eigentlich nicht rein und irgendjemand ist da hinten hinter der Wand da gezeigt worden. Ja, das bringt nix da. Meine Step-Sounds sind auf einmal. Das Geplätscher. Ausschwärmen! Ja, boah, ich bin blind wie ein Fisch, glaubst du's? Ja, es ist ja nicht einfach. Es war der Hardcore-Mode. Kommt man da rum? Nö. Ich schieß jetzt da einfach mal rein. Na. Nein, einfach eine. Na, weil, wenn die in so einer Pose hocken, wie es du warst zum Beispiel, weiß ich halt nicht, wenn ich direkt auf ihm draufsteh. Ja, ja, ist schon klar. Ob ich ihn dann auch seh. Alter, bin ich blind, das gibt's doch, das gibt es nicht. Ja, ich soll's auch einmal so geben wie mir. Shot über. Ich hab zwei Leute gefunden. Nicht einmal ansatzweise seh ich irgendwas und irgendwen. Hab ich Kopfhörer falsch rum auf? Nein. Die Richtung, das geht nicht gescheit. Ja. Aber du kannst anhand der Lautstärken kannst ungefähr sagen, wie weit das er weg ist und dann. Und was ganz viel hilft, ist nicht so viel umeinander aimen. Einfach mal stehen bleiben. Die Ecken sind halt mies da. Ich geh jetzt da mal weg. Schauen wir da hinten noch. Ne? Das gibt's doch nicht. Das ist wirklich zag, ja. Das ist wirklich zag. Sau jetzt detailliert die Map. Also ich hör den, ich hör nicht, das gibt's doch nicht. Der muss auf A-Site sein, das gibt's einfach nicht. Ja, genau. Ich muss eigentlich mittendrin stehen. Das gibt's einfach nicht. Ich geh jetzt da weg, ich geh auf B, weil ich krieg die Krise da. Irgendwo eingezwickt, ne? Wo sind denn die Zigeuner? Das ist unmöglich. Und wahrscheinlich ist er komplett offensichtlich irgendwo. Ja, das gibt's ja nicht. Alter, ich kenn doch in Dust 2 jeden Pixel auswendig, das kann doch gar nicht sein. Ja gut, direkt auswendig kennen du ich nicht. Da hab ich vorher reingeschaut und hab nix gesehen. Ja, ich hab einen Meister Eder, der ist da zwischen zwei Kisten drin umeinander geglitscht. Der müsste eigentlich schon lang angezeigt worden sein. Wurscht, ich hab auch. Ah, alles klar. Wenn jetzt da noch einer in die Kisten irgendwo eingezwickt umeinander hockt, dann ist mir einfach wurscht. Da hat mir jemand nachgemacht. So das? Da sitzt doch ganz klar jemand, was. Stimmt. Was ist denn das für Scheiß? So hab ich zwei Schuss verkackt wegen dem Mist. Ja gut, vielleicht ist es ein bisschen laggy. Und das hab ich vorher gemeint, ne? Da musst ganz, ganz ohne gehen und wenn du senkrecht von oben reinschaust, dann siehst du das ein bisschen, wenn du Glück hast. Je nachdem. Alter, da ist immer noch einer auf A lang. Geh, leck mir den such ich. Der soll abhauen, ist mir wurscht. Ich geh jetzt Tunnel. Alter, man kann nicht einmal Treppen steigen in dem Spiel, Kruzifix. Ja, nicht so gescheit. Ja, dann hockt er gewiss Blender auf in die A lang. Da hockt doch gewiss einer in die Alarmkisten drin. Ah. Hallo. Ich seh di doch da sitzen. Wieso kann ich denn da net drauf schießen? Was soll das? So ein Kass. Da hab ich wieder zwei Schuss verschissen. Aber gut, ich hab schon voll viel Leut gefunden, Alter. Ich find gar keinen. Es ist so unglaublich peinlich. Auf B pfeift noch einer umeinander. Man braucht ja Taschenlampen. Haben wir nur noch eine halbe Minute, aber wir haben über die Hälfte der Leut gefunden. Nochmal einen gefunden. Ich hab kein Muni mehr. Da ist doch jetzt gerade jemand rausgestanden, oder nicht? Irgendwo auf B muss auch noch einer sitzen, aber ich seh ihn nicht. Da hockt einer hinter der Kiste gewiss, oder? Das gibt's doch immer. Da liegt einer, ich hab kein Muni mehr. Da, schieß rein! Wo bist du? Da hinten ist auch noch einer. Was? Was? Einfach da? Also der ist ja gefunden worden. Nur die rot Markierten sind nicht gefunden worden, oder? Draufgestanden, geh, leck mich doch am Arsch, weil kann ich das nicht sehen? Boah, da hinten sind drei, vier Leut auf einem Haufen. Wer hockt da hinten? Gut, der Razor hat's wieder. Das ist natürlich der Tod da hinten. Alter, der Zange ist unterm Container gelegen. Ja, wie kommt man da rein? Ja, da kann man sich wahrscheinlich schon reinglitchen. Die Map ist halt nicht sauber gemacht. Der hat wahrscheinlich die Original-Models und Original-Map von Counter-Strike genommen und aber die ganzen Hitboxen und so weiter nicht angepasst. Dann sag ich dir, was ist, dann machen wir jetzt die letzte Hardcore-Runden auf einer Standard-Map. Machen wir die letzte Hardcore-Runden auf einer Standard-Map. Sollen wir mir suchen oder sollen wir zufällig ausgewählt werden? Stellt sich gar keiner drauf. Ja, wenn sich gar keiner aufstellt, dann würde zufällig irgendjemand jägen. Ja, genau. Ja, nimm irgendeine andere Map. Irgendwas anderes. Eine Hardcore-Runde mit 24 Leuten. Warum? Die Map vorher war besser, schreibt der Salim, da hat er recht. Hocken aber auch alle nur so langweilig in die dunklen Ecken, da sagt man, wer den Sinn von dem Spiel verstanden hat und wer nicht. Naja, das ist die Verstecker, hat's geheißen, ne? Ja. Machen wir Zuckerland, okay. Ja, das schaut auch ziemlich unkompliziert aus. Alle Ingame, die sich verstecken, bitte Stream aus, ich mag mich auch verstecken, ganz normal. Okay? Das war super. Last round. Freiwillige Suche. Wundert mich eh, dass er das darf, einfach Original-Map nehmen. Das ist ein guter Punkt. Aber das ist die Original-Map. Das siehst du an den Texturen und an die Assets und den ganzen Scheiß. Ah, die hatten wir schon mal, gell? Ja. Die hatten wir schon mal. Da kann mit Fuß auseinander. Ah, beim Zeichnen laggt's schon gescheit. Beim Zeichnen laggt's schon gescheit. Das ist gar nix, das ist gar nix. Scheiße, bin ich jetzt angezeigt worden. Das ist das schlechteste Scheißversteck, das ich jemals gehabt hab. Na, kann nicht sein. Da glaub ich, bin ich da eins voraus. Ah, also Omoin laggt schon gescheit. Da war doch grad einer neben mir. Ist eigentlich wichtig, dass ich von da. Ich geb mei Bestes. Ich geb mei Bestes. Alter, so schlecht is meins gar net, wenn ma's von der Weiten anschaut. Ich bin stets bemüht. Das ist das Schlechteste jemals. Ich bleib einfach so stehen. Du, ich bleib einfach so stehen. So, 5, 5, 4 und jetzt kann ich umeinander fahren. Offensichtlich ist meins auch gar nicht so schlecht. Alter, ja, aber ja, massiv Punkte farmen. Ja, ich net. An das denk ich aber net. Dass man sich eigentlich in plain sight hiesitzen sollt. Der Lord Cookie hat einen Tanga, einen pinken, ich seh's ganz genau. Die haben wir noch so lang zum Suchen. Ja, gut, stimmt. Ja, gut, das ist natürlich jetzt eine Suchzeit auf Dust2-Größe, ja, das ist ein bissel arg. Ist wurscht. Oh, jetzt, mein ich, haben wir nicht mehr lang. Ja. Das war scheiß Versteck. Trotzdem sehen se mich net. Das war ein scheiß Versteck, das war nix. So. Scannen Sie den Horizont. Vielleicht hab ich mich ja gar net versteckt. Vielleicht renn ich ja grad mit euch alle umeinander und ihr merkt es net. Darf man merken, weil dann da einer ohne Name umeinander. Fix! So gut versteckt. Das ist jetzt aber schnell gegangen. Kruzifix. Wo waren denn da die Leute überall? Die waren direkt überall da. Die Freiheit, ja, die Freiheit ist ein guter, ist ein guter schon. Ja, da hättest du ein bissel mehr Pixel, Pixel, dann hätt's vielleicht länger hergehalten. Machen wir noch eine Runde? Machen wir noch eine Runde? Eine geht noch. Eine geht. Bissel kürzere Suchzeit, oder? Ja, viel kürzer. Viel kürzer. Wieder zurück auf 300. Wir haben ja so viel Leute. Zurück auf 300 und Verstecker auf 90. Verstecker auf 90 Sekunden. 300 und Verstecker auf 90. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir leiten die letzte Runde ein. Yeah. Ist aber bei dem Spiel vergeht Zeit so dermaßen schnell. Was waren die? Backrooms? Haben wir schon mal Backrooms gespielt? Das klingt aber auch eher nach, weiß ich nicht, klingt aber eher nach Community Map, weil diese Backrooms, da gibt's ja einen Haufen Spiele und so, oder? Ist eine Standard-Map. Achso, ja, dann nimm die mal. Haben wir noch nicht gesehen. Ja. Herr Philipp der Vlogger, spielen wir das nächste Woche wieder? Weiß ich nicht, was sagt's denn ihr dazu? Ab in den Chat, sollen wir da nächste Woche nochmal eine Runde spielen? Können die Leute mitspielen? Ja, die Zeit vergeht, weil Leute 500 Megabyte für 20 Minuten runterladen. Das stimmt. Eine geht noch, klingt nach Casting Couch. Wieso gibt's denn die Map nicht? Ich starte, ne? Es sind zwar zwei Plätze frei, aber bis wir die jetzt vollkriegen. Ja, smashen Sie den Like-Button hinein, dann merk ich schon und dann sehen wir schon. Es gibt momentan nicht recht viel andere Sachen zum Spielen auch, das kommt auch dazu noch. Aber irgendwie werden wir den Juli schon noch vollkriegen. Freilich, was tät man sonst? Ja, das ist aber deswegen eine berechtigte Frage, weil es sind momentan nicht recht viele Spiele da. So, Verstecker, diesmal besser. In the Backrooms. Ah, ich hätt vielleicht doch nicht den Eckerten nehmen sollen. Na, das ist nix, das ist nix, das ist nix, das ist nix. Wieso steck ich da fest? Was ist denn das für Käs? Mann, wenn ma sich halt drahn kannt, gell? Häng di bitte an die Couch jetzt da ohne. Ja, bis ich mi wieder irgendeinen Platz find, dabei is wieder alles beim Teufel. Jetzt machen wir einen ganz billigen. Zu fix. War's zu obvious. Das ist das schlechteste Versteck des Jahrtausends, Alter. Wie du. Darf ich jetzt aa mal irgendwann einen finden? Ich find jetzt einen. Also fliegen 2000. Der Meister hier. Nice try. Ja, der Lord Cookie, der geht einfach da weg, weil liegt da einer, gell? Ah, hast nix gesehen, gell? Leute vorbeigelaufen, Kruzifix. Ich bin jetzt einfach da aufgesprungen, hab im Boden geschaut und hab da jemanden gefunden auf der Couch. Da los. Das ist immer noch jemand, ist wahrscheinlich unter der Couch. Hallo? Jemand unter der Couch drin? Wir haben noch vier, müssen wir noch finden. Ja, da kann man sich eigentlich nicht einliegen. Wer hat denn die meisten Punkte? Oh, das Wölfchen. Oh, ja, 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 ja. Wölfchen, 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 Wölfchen. Wie findet man die schon? Tun Sie sich mal nicht hinab. Irgendjemand haben wir noch. Oh, leck, die muss in plain sight liegen. Das gibt's gar nicht. Bei mir auch mitten da liegen. Moser hab ich noch gefunden, jetzt ist nur das Wölfchen. Findet das Wölfchen. Where is she? Ah, Wölfchen hat's der Batz, ist schon gut. Ha! Ja, war denn das jetzt? Das Subjekt Alpha noch. Ja, für mein Pimmelversteck, für das ich wieder umeinander gepanikt hab, bin ich mal nur Zweiter. Aber das Wölfchen ist wirklich lang umeinander gelegen. Absolutes GG, meine Damen und Herren. Ja. Jetzt ist halt einfach, die Zeit vergeht, es ist absolut lächerlich, es ist Viertel nach 10 und es ist nicht mehr zum der Backer, wie schnell Zeit davor rennt. Oh, scheiße, ich will's schreiben. GGs, danke, GG, GG, nice Wölfchen. Flash, du warst zu eckig für das. Ja, das hab ich mir schon gedacht. Meine Damen und Herren, ich kann's nicht oft. Was such ich immer? Ich such mal ein rundes Obstacle, wo ich mir denke, du Vollidiot. Meine sehr verehrten Damen und Herren, an alle in der Runde und die vorher dabei waren oder später dabei waren oder jetzt dabei waren, vielen Dank fürs Mitspielen. Es ist jedes Mal ein verficktes Wunder, dass da keiner rumblödelt, keiner irgendeinen Bullshit macht. Wenn ich sag, macht's en Stream aus, dann macht's ihr den auch aus. Ich hab zumindest den Eindruck, ob jetzt da bei alle 24 Leit darin oder 22 anderen Leit darin jeder einzelne den Stream ausgehat hat, kann ich natürlich net sagen. Ich glaub's eher net, aber ich hab net den Eindruck gehabt, dass da beschissen wird. Meine Damen und Herren, es war mir ein Fest. Lieber Chat, pressen Sie den Triple F für alle, die mitgespielt haben. Danke fürs Mitspielen. Und genau aus diesem Grund machen wir das nächste Woche wahrscheinlich noch einmal. Einmal geht noch. Ich glaub, einmal kann noch gehen, aber das entscheidet der Zukunftsbirger am Sonntag. Also, ich hab eine super tolle Idee für nächsten Montag und Mittwoch. Wir werden sehen. Dann bitte pressen Sie viermal F in Herrn Flasch, der wieder den Hoster des Vertrauens gemacht hat. Und dann kannst du die Leit rausschmeißen, wenn du Bock hast. Ich wirf jetzt alle raus. Geht auf mein Laden! Ja, gut, dann. Ja. Dann darfst du noch verabschieden. Bitte sagen Ich verabscheue mich. Also bitte sagen Sie zum Flasch auf Wiedersehen. GG. Habe die Ehre, Baumermadler. GG. Bis zum nächsten Mal. Ade. Ade. Adieu. Oh mon Dieu, ade. Der Koni schreibt: Ich hatte den Stream zwar an, aber ich hab dich einfach aus Prinzip nicht gesucht. Das heißt, du hast mich gesehen, aber du hast einfach gesagt, na, da geh ich nicht hin. Es ist auch in Ordnung. Sag ich, es ist auch in Ordnung. Nicht Y für den Flasch wie letzte Woche. Weiß ich nicht, mag der Flasch lieber Y, was hättest du gern für einen Buchstaben? Oh, er hat sich schon gemutet, er hört mich nicht mehr. Warte mal, geht mein Bild? Ja, funktioniert auch schon, ja. Meine Damen und Herren, alle, die sich nach dem Gameplay schleichen, vielen Dank fürs Zuschauen. Es passiert, es ist super cool zum Spielen. Ich glaub, das ist auch cool zum Zuschauen, weil man sehen will, was die anderen für Ideen haben und wie sie zeichnen und so weiter und so fort. Community kann sich beteiligen, aber da passiert kein Bullshit. Das ist so das Einzige, was noch abgeht. Dann war's eins der besten Community-Spiele jemals. Macht schon Spaß. So ist. Und es ist so einfach. Ich hab die ganze Zeit ein Schnackel, Kruzifix. So, jetzt geht's wieder. Ich hatte den Ton an, aber einen anderen Tab offen. Ja, das ist ja okay. Ich meine, ich kann ja nicht, mehr wie, ich hab das schlechteste Versteck jemals, da wär's, deswegen findest du mich nicht sofort. Das ist ja auch in Ordnung. Geht ja wirklich bloß nicht einfach hin, das ist jetzt Stream snipen. Das ist halt einfach lame as fuck. Schade. So, am Mittwoch bin ich gespannt. Es kann übrigens sein, dass am Mittwoch ein Blädschmatz wird. Könnte sein. Morgen kommt Eve Vanguard als Playtest von 7. bis 20. Juli. Und da ich seit Februar, Mitte Februar ziemlich viel in Eve reinsuchte wie ein Behinderter, so die letzten Tage lässt jetzt das langsam nach, weil ich eigentlich alles da hab, was ich da wollt. Und dann han viel Leut, han ja, kemmen ein Haufen nei, aber viel han auch oft nicht da dann und jetzt ist Sommer und überhaupt und sowieso, deswegen wird bei mir Eve wahrscheinlich demnächst ein bissel weniger. Der Hate wird weniger. Wölfchen, war wieder lustig, das freut mich. Der Razer schreibt, ich sag nochmal merci, dass ich mitspielen hab dürfen, vielleicht irgendwann Repo-Community zockt. Ja, warum nicht? Vielleicht können wir das auch nächste Woche mit dazu nehmen. Was ist denn Repo? Ich muss mir mal anschauen, was das genau ist, was man da tun muss. Aber Repo ist nicht an mir vorbeigegangen, ich hab dann Haufen Shorts und so weiter gesehen, aber ich hab halt nicht gewusst, um was es genau geht. Und mehr hab ich mich nicht damit befasst. Niemand, der mitgespielt hat und sich anständig aufgeführt hat, und das waren bis jetzt wirklich eigentlich, mir fällt nicht einer ein, den ich jemals irgendwie kicken hätte müssen oder sonst irgendwas. Und ich hoff, mir ist auch keiner bös, wenn jemandem sein Internet langsam ist und wir spielen Community Maps und dann musst du 500 Megabyte runterladen und es dauert 10 Minuten. Weißt, dass man dann jemanden kickt. Ich hoff, da ist keiner bös. Hat eher, glaub ich, die einzigen zwei Problemmenschen, oder drei vielleicht, war, glaub ich, der Zitronenkini hat ein bissel braucht, der Nöl hat einmal, glaub ich, ein bissel braucht. Und der war dann so fair, steht dort und tut einfach nix. Ja, und genau das zeigst mir bei welchem anderen Streamer mit, ich sag einmal so im Schnitt 1000 bis 1200, jetzt haben wir grad Sommer, da haben sie jetzt grad nicht 1000 bis 1200, aber normal sind sie es, der 1000 Zuschauer hat, wo das möglich ist. Das zeigst mir. Andi, auch du brauchst dich nicht bedanken. Ich sag merci fürs Mitspielen anständig und deswegen können wir immer sowas öfter machen. Ich hab da grad ein paar, der Harlequin hat was vorgeschlagen, Dead by Daylight. Das hab ich auch noch nie so richtig gespielt. Das hab ich, das weiß ich, dass ich mir das vor Jahren einmal gekauft hab, aber hab's nie wirklich gespielt. Dead by, ja genau, da hier, Dead by Daylight hab ich. Spielzeit 17 Minuten. Zuletzt gespielt, 23. Juni. 2016. Das heißt, so das letzte Mal 17 Minuten vor 10 Jahren gespielt. Muss ich da irgendeine Scheiße dazu kaufen, damit ich mitspielen kann, oder? Das ist, warum eigentlich nicht? Das ist, glaub ich, der bekannteste asynchrone Koop 4 versus 1 neben Evolve, das ganz klassisch gescheitert ist, das ich aber gar nicht so schlecht gefunden hab. Du, Flaschdampfler, Chaos pur. Ja, und dann nehmen wir noch was, wen nehmen wir noch mit? Also Repo war dabei, das hab ich gesuchtet. Ja, ich halt nicht. Das schreibt man mit R. E., also haben du ich's nicht. Muss ich nachschauen, weil manchmal hab ich Spiele in meiner Spielesammlung, da wo ich mir denk so, hey, wo kommt das her? Und das kostet auch 6,16 Euro, also das ist auszuhalten. Muss ich mir anschauen, was das ist. Oha. Neueste Rezensionen, sehr positiv. Gerade mal 10.000. Aha, okay. Rausgekommen im Februar 25. War wahrscheinlich lang. An online co-op horror game with up to six players. Locate valuable, fully physics-based objects and handle them with care as you retrieve and extract to satisfy your creator's desires. Ja, okay, das sagt eigentlich schon viel. Wenn man da mit den physischen Objekten so umeinander pimmeln muss und das nicht so hundertprozentig funktioniert, wie es soll, dann kann's schon witzig sein. Schauen wir uns an. Mister Deer! Alter, hast du völlig den Verstand verloren? Was ist denn mit dir kaputt? Damit du erinnert wirst, dass es mehr als nur einen Schweizer gibt. In these times. In these times. What? Mist. What? Was soll ich jetzt da dazu sagen? Abgesehen davon hast dich du sowieso, es haben viele hier drin zwar anders zusammengebracht, aber du hast dich auch, du weißt durch was, in mein Hirn eingebrennt. Das vergiss ich nicht. Da kannst du mal Gift drauf nehmen, okay? Mister DM, schöne Grüße in die Schweiz, meine Damen und Herren. Ich hätt gern ein Herzerl-Spam für unseren zweiten Lieblingsnachbarn. Kuss auf die Nuss, Mister DM. Da fluch ich gar nicht umeinander, weil für die in der Schweiz ist das sowieso bloß eineinhalb Döner. Ja? Spaß natürlich! Ja, da fahr ich alle Geschütze auf, die ich da hab. So. Mehr hab ich nicht. Mister DM, merci dir. Merci für 37 Monate und merci für, das ist znarisch und du weißt das. Du weißt das. So, aber ja, was soll ich denn sagen dazu, Alter? Jetzt machen wir diese Scheiße seit 8 Jahren, 9 Jahren, noch über 9 Jahre, was reden die für einen Scheiß, seit 9,5 Jahren. Und mit sowas werd ich nie umgehen können, weil das einfach ein verfickter Riesenhaufen Geld ist. Und es ist jetzt nicht so, als wär das das erste Mal, dass das vorkommt. Das ist ja das Närrische. Vielen Dank. Mehr kann ich nicht sagen, jetzt gib mir Ruhe da hinten. Juzifix! Hashtag Nachschau-Squad. Fühlen Sie sich nachgeschaut? Hast du nicht mal gesagt, wir haben mal einen Politschmerz, oder habe ich mich da vertan? Haben wir den letzte Woche nicht schon kurz gehabt? Es ist dann Sommerpause. Gibt's nicht viel Politschmerz, da wird alles unter den Teppich eingekehrt. Ich hab gehört, dass der Lars heute noch einmal schnell 250 Millionen extra Schulden gemacht hat, weil Schulden haben wir die letzten eineinhalb Jahre noch nicht viel genug gemacht. Das ist eigentlich alles, was mir dazu einfällt. Mehr mag ich nicht sagen. Mehr will ich nicht sagen dazu. Fertig. Mister Smertagul. Hast schon mal die Jackbox Party Pack Spiele vorgeschlagen gekriegt? Nein. Braucht nur der Streamer kaufen, alle anderen kommen ähnlich wie bei Kahoot im Browser dazu. Zum Beispiel Zeichnungen erraten, Quizze lösen, Witze schreiben und bewerten. Ah, warte mal, gibt's das auf Steam? Also ich kenn sowas, The Jackbox Party Pack 11. Ja, da kann man auch gleich mit 30 Euro draufschreiben, weil der Streamer hat's ja. Das tun wir mal auf die Wishlist. Das ist vielleicht auch ein guter Lückenfüller. Ist vielleicht ein guter Lückenfüller. Danke für den Tipp. Nein, hab ich noch nicht vorgeschlagen gekriegt. Hab ich selber auch nicht kennt, muss ich sagen. Ich kenn das Prinzip, aber der Jackbox Party Pack, das hör ich zum ersten Mal. Merci für den Vorschlag. Merci fürs Mitspielen übrigens. Löwensepp, ich weiß nicht, ob das am Mikro so geil zum Zuschauen ist. Ich selber kann halt mit Eve und Weltraum außer Enix nichts anfangen, werde aber trotzdem zuschauen. Es ist ein Shooter. Das hat mit Eve nichts zu tun. Ist scheißegal, ob da Eve draufsteht oder nicht. Das Spiel heißt Vanguard. Und ist ein Extraction-Shooter. Von den Machern von Eve. Das ist alles, was das mit Eve zum tun hat. Wie die zwei Welten miteinander verknüpft sind. Also es ist ja die Krux an Eve Vanguard, warum's mich interessiert ist, weil dieser Extraction-Shooter, den wir kennen und ich werde ihn testen, das ist ein Playtest. Sag ich, wie es ist, das werde ich auch das erste Mal sehen. Also natürlich habe ich schon ein paar Plays gesehen, Aber da war's ja noch, da is ja das noch in der Todes-Alpha irgendwo gesteckt und deswegen bin ich gespannt, wie es morgen ausschaut, wie es lauft, wie es sich spielt, was es kann. Und die wichtige Geschichte is, was die besondere, weil Extraction Shooter gibt's wie Sand am Meer, das tät mich aa net interessieren dann, muss ich aa ganz ehrlich sagen, bloß weil Eve drauf steht. Das, was mich interessiert, is, was das eventuell spannend machen kann, die MMO-Welt von Eve und dieser Shooter werden irgendwie miteinander verknüpft mit den Ressourcen oder sonst irgendwie irgendwas. Und das tät ich gern sehen. Ob das überhaupt schon implementiert is, wenn's implementiert is, was es genau is und so weiter. Und da ich halt Eve aa kenn, kann ich da vielleicht ein bisserl was dazu sagen, wenn das zusammenhängt, was hat das für Auswirkungen im MMO, is das cool, is das Schwachsinn oder net. Es is eigentlich ein Playtest. So, wer hat denn jetzt wieder da reingeschissen? Trap Foxy, merci für 23 Monate jetzt. Einen Monat noch, dann schon 2 Jahre brutal, das is wirklich insane. Vor 2 Jahren, wenn du mir sagst so, ja, vor 2 Jahren, dann denk ich an so Zahlen wie 2021, 22. Na, 2024. Das is einfach absolut, ich kann schon gar nimmer die Jahre benennen, wann mir bestimmte Spiele gespielt haben. Entweder bin ich massiv zu kurz oder massiv zu lang weg, weiß es aa net. Alfarius, merci für 56 Monate. Syntopia kann aa ein oder zwei Streams füllen, is recht witzig. Hab ich das net schon auf der Liste? Syntopia. Verwalte die Hölle, manipuliere die Oberwelt bei. Is das net ein Remake von Dungeon Keeper? Nein, is net. Ich tu's mal auf die Wishlist. Ich tu's mal auf die Wishlist. Freier, fast 3,5 Jahre geleckt. Geil. Und wie schmeckt's? Hat gut geschmeckt? Hat das geschmeckt, Freier? Freier, danke dir. Danke an alle. Wartet's, Sepp, Ruhe jetzt. Keine Spielevorschläge mehr, weil ich sowieso einen Schlaganfall krieg. TTT ist ein sehr witziges Game auf Garry's Mod, das solltest du mal spielen. Das ist das Terror, das ist sowas wie Among Us, oder? Ist es nicht der Vorgänger von Among Us? Was war denn mit dem Dwarf-Spiel? Was meinst denn da für ein Dwarf-Spiel? Herr Schaffleck! Da hängt der Name wieder auf halbe acht hier unten. Muss ich zum 25. Mal Dings durchgehen. Aber es wird besser. Es wird besser. Die ersten Namen waren halt schon in der richtigen Donation-Anzeige. Herr Schaffleck, merci für den Zehner. Es ist sauber zu viel und du weißt es. Kruzifix! Schluss jetzt! War letzte Woche hat schon leicht ausgerastet, aber denkt, gut, das ist am ersten vom Monat oder irgendwann einmal im Monat ist das. Welcome to Syntopia. Jetzt chill mal, Digga. Passiert einmal im Monat, passiert das so, aber dann ist wieder einigermaßen gediegen so, zumindest, dass ich mich nicht aufregen muss. Dann kommt der narrische Schweizer daher und schmeißt mit die Hunde da umeinander. Und am Montag, letzten Mittwoch und letzten Montag war's relativ ähnlich, dass da wieder ein paar Einzelne daherkommen, die völlig ausrasten. Grüezi in Allfeier. Spiel mal Baldis Basicus Plus, wenn's rauskommt. Sagt mir absolut gar nix. Ich überleg ja die ganze Zeit, ob wir nur ein Adventure reinhauen. Wie lang dauert denn Monkey Island 2? Das Remake von Monkey Island 2. Das ist so, dass wir noch ein Spiel haben bis zur Sommerpause. Das sind die nächsten, lass mich liegen. Ja, wir sehen uns bloß so sieben Mal. Lol. Eins, zwei, drei. Also inklusive mit dieser Woche sehen wir uns noch 4 Wochen. In 4 Wochen bin ich schon fort, in 4 Wochen ist schon Urlaub. Hab ich zwar noch nicht ganz Urlaub, aber hiervon hab ich zumindest Urlaub und dann ist den ganzen August Arschlecken, Alter. Ich kann keinem Menschen nicht sagen, wie dermaßen, dass ich mich dieses Jahr auf die Sommerpause freu. Ganz ehrlich, wow, das Jahr war, ich weiß auch nicht, das war irgendwie grenzdebil narrisch. Ich weiß nicht, was da los war, aber gut. Minus könnte ja auch ein richtig gutes Spiel für den Stream sein. Hast schon Pläne für Neujahresmerch? Ist ja bald wieder soweit. Naja, immer noch 3, 4 Monate hin. Der kommt immer im Dezember. Ich mein, jetzt haben wir Juli. Im Prinzip kommt er in einem halben Jahr. Es ist schon ein bissel hin. Und nein, ich hab mir noch keine Gedanken drüber gemacht. Ist ein Stealth-Roguelike-Horrorspiel, das wie ein Kinderlernspiel aus den 90er ausschaut, macht super Spaß. Wie heißt der Teufel? Ach, das hast du heute im Discord, hast das auch schon eingepostet, schau mal da. Wirst du Total War Warhammer 40k spielen? Ja. Da könnt ihr mal Gift drauf nehmen. Wenn das kommt, ich glaub, dass das leider Gottes relativ trocken ist zum Zuschauen. So ehrlich muss ich sein. Aber ich liebe Warhammer, ich lieben jetzt vielleicht nicht, aber ich mag Total War und die Total War Warhammer 1 bis 3 aus dem Fantasy-Universum, die waren richtig, richtig gut. Und ich hab ein paar Videos angeschaut zum Total War Warhammer 40k. Ich bin sehr gespannt, wie sie das umsetzen, weil da halt nun mal mehr geschossen wird als Melee-Nahkampf. Sicherlich gibt's auch Melee-Nahkampf im 40k, viel genug. Bin ich gespannt, wie das wird, aber das, was ich bis jetzt gesehen hab, schaut verdammt gut aus. Und für ein, zwei Streams langt's schon und das ist für mich auch ein Spiel, das spiel ich offstream. Das ist so ein richtiger Stundenwaster. Frau Herzinger! Jetzt tu i amol mit, bin seit 2019 dabei und net bereut auf weitere etliche Monate. Monat, du redst von 2019 und redst dann von Monaten. This doesn't make a sense. Gfrei mi jetzt schon auf den Horror-Oktober, Bussi aufs Nussi. I net. I sag's, wie's is, i bin ziemlich froh, dass ma noch mindestens 3 Monat hier haben und dann sehn ma's schon. Sehn ma's schon. Vorher hab i noch gelesen, vor Oktober soll noch They Are Here kommen. I hab aa gesehen, dass sie da Screenshots auf der Steam-Seite, glaub i, aktualisiert haben und so. Aber es gibt immer noch kein Release-Datum. They Are Here. Schau mal, There Are Billions, Alien Abduction Horror. Congratulations! Jetzt halt schleich dich da, ja genau. Das Beitel hat sich geändert. Ich glaub, der Trailer ist noch der gleiche, aber es steht dort Veröffentlichung drittes Quartal 2026. Und das ist zumindest, jetzt lass mich mal überlegen, das ist doch, kann man da nachvollziehen, wann das geändert worden ist, von wird bald angekündigt zu es gibt eine Two-Part-Demo plus Release Date News. Am 18. Juni! Also vor 2, 3 Wochen haben sie es angekündigt, dass es kommt, oder was? Hey everyone, we are back. Blah, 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 blah. Over the last 8 months. Contrary to speculation, we weren't abducted. We've just been extremely deep in development over the last 8 months. Okay. Thank you for sticking with us. Today we can finally share some good news. They Are Here, Alien Abduction Horror will be launching on Steam, PlayStation 5, Xbox Series X, S and Nintendo Switch in fall 2026. While we're not quite ready to reveal the exact release date yet, we do have plenty of news to share with you. And for players discovering They Are Here for the first time, we've put together a quick overview of what to expect from the two-part Steam demo that is currently featured in Steam Next Fest June Edition. Read on full details. Ja, das lese ich jetzt nicht alles vor, aber das hört sich gut an. Das hört sich richtig gut an. Da haben wir uns nämlich letztes Jahr noch beschwert damit. Ja, keinerlei Update auf Steam, nix, bla bla bla. Und das schaut mir jetzt nicht so wie so ein, ja, schreib mal wieder irgendwas, damit sie das Maul halten, an. Der letzte Veröffentlichung war am 3. Oktober letztes Jahr. Und jetzt die letzte Veröffentlichung war am 18. Juni, also vor 3 Wochen. Und da haben sie anscheinend geupdatet, dass es im dritten Quartal kommt. Und das dritte Quartal ist Juli, August, September. Oder? Oktober, November, Dezember. Ja, ja, ja. Also kommt's bis Ende September. Dann wird das unser Highlight für den Horror-Oktober. Und da gebe ich euch Brief und Siegel, ich hab's schon ein paar Mal gesagt, diese ganze Grey- und Alien-Scheiße ist mein absoluter Endboss. Die anderen Spiele, die wir noch gespielt haben, die waren auch schlimm, aber wenn das gut gemacht ist, dann hab ich Hundstag. Dann hab ich ernsthaft Hundstag und dann hört auch der Spaß wahrscheinlich irgendwann aus. Aber ich hoff, dass es gut wird. Das war richtig stark. Gibt's eigentlich einen dritten Teil von Sherlock und Dr. Watson? Weiß man nicht, weiß man nicht. Das, was wir mit da gespielt haben, Crushed in Time, ist ja der zweite Teil im Prinzip von den Entwicklern und der ist ja ganz frisch erst gekommen. Ich kann mir nicht vorstellen, dass in die nächsten Monate absehbar ist, dass da irgendwas Drittes kommt. Das wird dann schon ein bisschen dauern. Frau Herzinger hab ich eigentlich anständig Dankeschön gesagt, ich hoff schon. Dankeschön, Bussi aufs Nussi. Soll im September rauskommen. We will see. Gibt's eigentlich einen dritten? Was sagst du zu We Harvest Shadows? Hab ich auf der Liste. Was sagst du? Gute Nacht, danke, dass ich mitspielen durfte. Herr Nö, selbstverständlich. Merci fürs anständig Mitspielen. Dann geht das jederzeit. Hat der Emika neue Indie-Horror-Games? Gute Frage, hab ich noch nicht nachgeschaut. Können wir mal schauen. Emika Games. Was ist denn von dem zum Beispiel? Findet man den in der Suche überhaupt? Schauen wir einfach auf bei Google. Tu schon mal ein Google her. Emika Games Horror. Emika Games, da ist er schon. Was haben wir da so? Da ist es auf Russisch, kann ich nichts lesen. September 7th, Callus! Callus sagt mir nix. Pieces of Me haben wir gespielt, September the 7th. Es wird halt langsam schwierig, weil die Spiele schauen alle relativ gleich aus und heißen alle so komisch, da kann ich mir nichts merken, aber schauen wir mal. Callus! Callus! Oh ja, gibt's zum Finden, kostet satte 4,99 € und ist erschienen des Jahr am 26. Januar. Aber ich seh den ersten Screenshot, wir haben schon wieder in so einer Russenbude drin und ja. Wir werden sehen. Das spielen wir auf alle Fälle. Emika Games gingen immer. Gleich mal auf die Wishlist baggeln, passt schon. So. Im Counting to Six, glaub ich, haben wir auch noch nicht gespielt. Das, glaub ich, sag ich seit 2 Jahren im Sommerpause-bin-wieder-da-Video. Oh ja, I'm counting to 6 und 10:59 und keine Ahnung was und spielen tun wir's irgendwie nie. Aber wurscht. Sei mal Sepp! Was hab ich? Du hast meine Nachricht übersehen um 8. Du glaubst aber nicht, dass ich jetzt da um 8 umeinander und deine Nachricht aussuche. Meinst du Donation oder eine Nachricht? So, Zeilmoor Sepp. Kann ich da irgendwie, kann ich da suchen da drin? Nein, kann ich nicht. Okay, ich versuch's ganz schnell zu überfliegen. Ganz furchtbar schnell. Da haben wir bei 3 Stunden, 3 Stunden, 3, mei, das war halt wieder so dermaßen viel, soll ich nicht, schreib's bitte einfach in Caps Lock in den normaler Chat nochmal. Bitte. Bitte. Weil diese Liste da, das ist eine Vollkatastrophe, wenn ich nicht alles selber mache, dann ist alles Scheißdreck anscheinend. Ogmanik, hab ich zu dir Merci gesagt, ich erinnere mich nicht mehr. Dass du 9 Kilometer gelaufen bist, doch, hab ich noch gelesen. Ha, weiß ich noch. Dann hab ich eine Auseinandersetzung mit dem Niedermoor Sepp gehabt. Da ist er! Habe die Ehre, letzten Freitag ist mein Date vor 5, das hab ich doch vorgelesen. Aber wir haben ja doch gesagt, bitte sparen wir uns halt bitte diese Nachrichten am Anfang und deswegen hab ich's ein bissel wegignoriert. Es tut mir wirklich leid, aber wir können jetzt nicht vor einem jedem Jahrestag, wo irgendwann jemand gestorben ist, können wir nicht da irgendwann eine Trauerfeier einlegen. Das klingt jetzt ein wenig zag. Ja, ich weiß das. Und das heißt nicht, dass mir nicht leid tut. Ich weiß, wie sich das anfühlt, wenn der Pap geht. Okay? Aber bitte, hör mir bitte auf, schon nach 2 Minuten, wenn der Stream ist, da ist der gestorben, da ist der gestorben, ich lieg im Krankenhaus, meine Mama ist gestorben, das ist gestorben, mein Hund ist gestorben. Weißt du, wie ich mein? Zeilmoor Sepp, mein Beileid, aber wir können nicht zu jedem Todestag von einem jeden da eine Trauerfeier einlegen. Ich hoffe, das ist nicht irgendwie asozial oder Drachenlord-Format. Warte mal, aber das Forza war gerade fertig runtergeladen. Na, großer Spaß. Ich hoffe, das ist okay. Bitte stop it. Merci für dein Zwickel 50, zieh zurück. Ich kann verstehen, wenn du stinksauer bist. Aber es hilft halt nicht, das, wenn wir anfangen, das hat eh schon, das haben wir mal angefangen und dann ist jeden Stream erst einmal 10 Minuten lang umeinander trenzt. Das ist die, ich mag mich da nicht hersitzen zum umeinander trenzen. Hey, zefix! So. Ist das einigermaßen verständlich oder ist das ein Hurensohn-Move oder weiß auch nicht? Sagt es mir bitte. Ich wiederhole mich, gib uns ein Cthulhu Adventure, wenn's wieder Point and Click sein soll. Hab ich das nicht schon auf die Liste genommen? Mittlerweile ist da so viel Scheiß drin, dass ich mir nicht mehr merken kann. Cthulhu, ja, ist oben, hab ich nämlich heute schon angeschaut. Das ist das mit der Katze, gell? Wie lange dauert denn das? Wölfchen, weißt du, wie lange das dauert? Weißt du, wie lange das dauert? Trotzdem haut's am Zeilmoor Sepp noch einmal ein Herzl-Spam, ja? So. Einmal geht noch, aber ich hab halt langsam das Gefühl, ihr kennt, das sehen wieder 100.000 andere und dann sagen sie so, ja, mein Papa ist auch gestorben, das stimmt doch gar nicht, aber ich hätt gern ein Herzl-Spam. Oh, ich hab meinen Namen gesagt, oh, ich hab einen Ständer in der Hosen. Das, weißt du, wie ich mein? Zeilmoor Sepp, Zähne zusammenbeißen, weitermachen. Löwenmann, wolltst nicht nach dem Gameplay noch was von der WM sagen und was sagst zum Thema FIFA und Trump mit den roten Karten? Ja. Da gibt's die Korruption und Korruption gibt's die Händ. Was soll ich sagen dazu? Die ganze FIFA ist durchkorrumpiert von oben bis unten. Deswegen wundert mich das überhaupt nicht. Das wundert mich überhaupt nicht. Das ist eine absolute Pimmelveranstaltung. Absolute Pimmelveranstaltung. Von Vollidioten für Vollidioten. Wer das super serious nimmt, sag ich jetzt mal. Natürlich schau ich's mir zur Unterhaltung an. Ich schau Norwegen. Ich bin ab jetzt Norwegen-Fan. Sag ich, was ist. Wir haben raus. Wir haben eine absolute peinliche Obergurkentruppe. Jetzt schau ich die Norweger zu. Das sind die Kleinsten von alle. Scheiß Franzosen mag keiner sehen, scheiß Portugiesen mag keiner sehen, Argentinien mag keiner sehen. Wen haben wir noch? Hab ich die Franzosen schon gesagt, dass die keiner sehen mag? Die Spanier mag keiner sehen, weg damit. Mach einen Haaland zum Weltmeister, dann wird das einer der krassesten Nationalhelden in diesem Land, das es jemals gesehen hat. Stunden, scheiße Besetzung, 9 bis 10 Stunden, ah, okay. Ja, gut, passt. 9 bis 10 Stunden, das waren so vier Streams. Vier Streams mit ein bissel Überdings, ein bissel mehr Spulen anstatt Labern. Warum nicht? Das 2 Gigabyte Video zur FIFA gesehen, super gut, ohne Werbung machen zu wollen. Nein, hab ich nicht gesehen. Ich hab vielleicht 2 Minuten aktiv zugeschaut. Birger, ich hau mich hin, merci fürs Mitspielen, hat Spaß gemacht. Wir sehen am Mika, Triple F, Remotes und Y5 Flash. Jetzt sagen Sie, das war das komplette Paket. Merci fürs Zuschauen, haut rein. Hoppala, Verzeihung, das tue ich normal nicht. Das ist asozial. Und ich sage euch jetzt was, genau, stimmt, das wollte ich noch sagen. Wer wird denn Weltmeister? Ernsthafte Meinungen, wer wird Weltmeister? Dann sage ich meine Meinung, wer Weltmeister wird. Ich sage euch aber nicht, warum. Das sage ich euch erst, wenn's soweit ist. Was denken Sie? Wer ist überhaupt noch übrig? Kommende WM-Spiele. USA, Belgien. Argentinien gegen Ägypten, Alter. Wieso ist denn Ägypten weitergekommen wie mir? Bei denen hat's 70 Grad und nur Sand. Wie können die Fußball spielen? Wieso dürfen die überhaupt mitspielen? Marokko! What? Oh, Norwegen muss gegen England. Das, glaub ich, kannt aber ein geiles Spiel werden. Wer Fußball mag, ich bin jetzt nicht so, ich kann schon was damit anfangen, ein bissel, und wirklich nur zu den großen Turniere. Aber Norwegen, England am Samstag um 11, das, glaub ich, mag ich mir anschauen. Wie auch immer. Ansonsten interessiert mich gar nichts. Und Portugiesen spielen halt noch, oder? Unterschätzt Marokko nicht. Sag mal einen Spieler. Ah, der Bono, der bei Al-Hilal spielt. Ja, vor dem musst du in Acht nehmen. Oder von Munir El Kajoudji, der bei RSB Berkane spielt. Du weißt nicht einmal, in welchem Land das ist. Und vom Ahmed Reda Tanguli, der ist nicht einmal in einem Verein drin. Oh, der Hakimi spielt bei PSG. Ja, oh, okay, bin ich schon wieder stark. Fulham. Roma, na ja, gut, da haben tatsächlich ein paar Spieler drin. Wieso, seit wann können Marokkaner bitte Fußball spielen? Leicester, Eindhoven. Gut, wie gut Eindhoven heute noch ist, das weiß ich auch nicht. Ich nimm mal, weißt, wo ich mein Fußballwissen hernehm, welche Mannschaften stark sind und wo nicht. Ende der 90er. Das ist eine Zeit her. Aber ja, also um Gottes Willen. PSG ist natürlich ein Top-Club. Man United ist auch ein Top-Club, brauchen wir auch nicht schmatzen. Ob Fulham ein Top-Club ist, weiß ich nicht, aber spielt, glaube ich, englische Liga, erste Liga, weiß ich nicht. Also Premier League. Und ansonsten kenn ich da gar nichts. Aber ja, gut, das ist bei Norwegen das Gleiche. Da kennt man auch bloß einen Haaland. Das war's dann. Es spielt gerade Portugal gegen Spanien. Wenn USA ausscheidet, bricht der Donald das Turnier ab. Wahrscheinlich. Ja, aber Portugal aktuell 0. Der Marek sagt, merci für die Information. Ich sag, dass Portugal heute gewinnt, und ich sage, dass Portugal Weltmeister wird. Kleine Frage noch, darf ich ein Best-of-Video über den Stream machen? Das ist eine Frage, fertig, hauen Sie rein. Mir wurscht. Ah, schön, dass du fragst, aber mach einfach. Hakimi, Saibari. Wo ist der Saibari? Wo spielt der? Wo ist der Saibari? PSV Eindhoven. Wie groß ist denn der PSV Eindhoven noch? Was ist denn Eindhoven überhaupt? Holland-Liga, oder? PSV Eindhoven. Eindhoven. Wo haben die so? Tabellenmäßig 13. in der Holland-Liga. Ja, das ist jetzt auch nicht, wo ich sagen tät, leck mir am Arsch, vor dem musst du aufpassen. Bei den Bayern in Zukunft. Bayern hat den Saibari geholt. Okay. Frankreich wird's, die sind zu stark im Sturm. Na, ich sag Portugal. Und einen Grund sag ich euch, wenn's soweit ist. Hast du das mit der roten Karte von der USA mitbekommen? Ja, hab ich mitbekommen. Ist absolut lächerlich. Wie ich es gerade vorher gesagt hab, Korruption gibt der Hand der Korruption. Fertig. Ist absolut. Ist eine Idiotenveranstaltung. Es ist eine Idiotenverarsche, diese Veranstaltung noch und nöcher. Wer sich Fußballdressen kauft, wer sich Tickets für solche Spiele kauft, wer da extra umifliegt, ihr habt alle am Verstand verloren. Alle am Verstand verloren. Es geht mir nicht in den Kopf, wie man das so hinnehmen kann. So. Das ist eine absolute Trottel-Veranstaltung. Hako, Ronaldo hat Plattarme. Wie gesagt, ihr habt es da halt gehört, lang bevor es Finale war. Ich sage, Portugal wird Weltmeister. Und jetzt muss ich mir was anschauen. Jetzt pass auf, kommende WM-Spiele. Geht es theoretisch hin, dass Argentinien und Portugal ins Finale kommt? Geht sich das theoretisch hin? Ich hab nämlich da so eine Theorie, aber die erzähl ich euch, wenn Portugal rausfliegt, was ich vermutet hätt, was mich nicht wundern tät dann, weil, um ganz ehrlich zu sein, wenn ich mir da manche Spiele und Entscheidungen von Schiedsrichtern anschaue, dann ist so dermaßen offensichtlich, dass da beschissen wird, Alter. Also so richtig, so richtig hardcore beschissen wird. richtig vor aller Welt Augen und koaner sagt was. Und das is richtig hart, das is richtig hardcore Kack. Und das dät mich net wundern. Das dät mich net wundern und en Grund dafür, den sag ich eich dann. Birger, wenn gewinnst, was tust dann mit deim Ständer? Seh ich dann schon. Österreich, Argentinien war auch geschoben. War das das Spiel, wo der Messi dem anderen hinten volle Kanone in d Wadel einsteigt und es pfeift einfach gar keiner? Das mein ich damit übrigens. Sehen es an, mein ich. Und da gibt's sehr viele Situationen in dieser WM. Wegen die Stars Ronaldo und der Messi halt One versus One, oder? Na. Ich hau mich aufs Ohr, alles Gutes, Nächtle. Jamie, hauen Sie sich hinein, gute Nacht. Bestimmt mal von die Simpsons vorhergesagt. Na, was hat das mit die Simpsons zum tun, Alter? Ich sag, Portugal wird Weltmeister und ich mag den Grund jetzt nicht benennen, sonst wirkt's, das is eigentlich wurscht. Weißt, was der Grund is? Ich sag, die ganze WM oder zu großen Teilen is geschoben. Schau dir die Schiedsrichterentscheidungen an, das is teilweise, da klangst ans Hirn und sagst, du spinnst, du hast den Verstand verloren. Also, du bist nicht ganz dicht, oder was? Ich sag, dass Portugal Weltmeister wird, weil einfach einem der größten Fußballer jemals, ich mag jetzt keine behindi Diskussion wieder anfangen, wer der beste Fußballer der Welt ist und so ein Scheißdreck. Da hat mich heut schon jemand vollgelabert, da wo ich mir gedacht hab, sag mal, bist du, weiß ich nicht, zahlt dich der Fußballer dafür oder nicht? Sondern einem der größten Fußballer jemals geht noch ein Titel ab. Einer. Einer. Und wie kann man aus dieser Person, die jetzt dann das Fußballspielen aufhört, ziemlich bald, muss sie, weil sie einfach zu alt wird. Wie kann man in die nächsten 30 Jahren noch so viel Kohle aus dieser Person rausziehen, wie es noch grad irgendwie möglich ist, indem sie Weltmeister wird? Und deswegen behaupte ich, das hat man mit Argentinien so gemacht. Waren die letzten Weltmeister, oder? Nicht, dass ich einen Scheiß verzählt. Weltmeister 2022 schon Argentinien, oder? Oder bin ich jetzt bescheuert? Da war Frankreich, Argentinien, da war's Frankreich. Argentinien 22, gell? Ja. Da ist der Messi. Da ist der Messi, dem ein Titel abgeht und der eigentlich mit dieser Mannschaft, gut, 2014 haben wir's, ist egal, ist egal. Dem geht auch ein Titel ab. Wie kann man mit dem Messi die nächsten 30 Jahre richtig viel Geld verdienen, indem man ihm den Weltmeistertitel gibt, bevor er aufhört. Und der hört auch bald auf. Wie alt ist der Messi? Ist der auch schon über 40? Messi, Alter. Ja, der ist erst 39. Ja gut, der ist ein Jahr jünger wie ich. Egal, der spielt auch keine WM mehr. Das kannst du vergessen, in der nächsten WM ist der 43 und der Ronaldo 45. Da spielt man keine WM mehr. Das ist absolut lächerlich. Und darum gibt man nur schnell einem Messi den Titel und dieses Jahr gibt man ihm den Ronaldo. Ist so meine Vermutung. Ist einfach meine Vermutung. Patrick schreibt, hab noch kein einziges Spiel gesehen und das ist gut so. Ja, ist auch in Ordnung. Wenn es dich nicht interessiert, warum nicht? Die ganzen Länder heuer, mei, solang nicht Zimbabwe, Burundi, Mongolei oder Unterhaching mitspielen. Ja, Unterhaching kann noch eher mitspielen wie Zimbabwe, Burundi und Mongolei. Aber das ist so meine Idee davon. Und was der Haaland abzieht, ist einfach geil. Das ist einfach schön zum Zuschauen, wie das Land hinter dieser Mannschaft steht, jeder seinen Nationalstolz nach außen trägt und keiner sich rumjammern anfängt, et cetera, et cetera. Aber Ronaldo hätt's auch verdient. Eine WM, niemand als einzelner Spieler hat eine WM verdient. Deswegen ist es ein Mannschaftssport. Aber der Herr Ronaldo hat halt leider Gottes das Pech, dass er nur ganz selten gute Spieler dabei hat in seiner portugiesischen Mannschaft. Und ein ähnliches Problem hat so ein bissel der Messi auch. Soll nicht heißen, dass Argentinien schlecht ist oder Portugal grundlegend schlecht ist, aber ich sag einmal, zu unseren, wie wir noch gewusst haben, was ein Fußball ist, wie wir uns noch bewegt haben am Platz und nicht einfach bloß einen Ball hin und her geschoben haben und wie wir uns nicht in die Hosen geschissen haben vor irgendwelche Leute und wo wir noch nicht drüber nachgedacht haben, hey, haben wir zum Fußballspielen da oder haben wir zum Regenbogenarmbinde diskutieren da? Ich bin mir nicht ganz unschlüssig. Da haben wir halt mit Portugal und Argentinien den Boden zusammengewischt. Okay? So sieht's nun mal aus. Und die zwei haben halt das Problem so ein bissel, dass da halt nicht die ganze Mannschaft voller richtig, richtig guter Spieler ist in Portugal und in Argentinien. Haaland ist jetzt schon eine Legende, der hat sich jetzt schon, ohne Scheiß, es ist, warte mal, gegen England. Wenn Norwegen irgendwie gegen England gewinnt, und es ist durchaus möglich, dann leck mich am Arsch, Alter, dann wird er vom Nationalhelden zum, was ist die nächste Stufe? Weiß ich nicht. Nächste EM wird eh super, findet in Spanien, Portugal, Marokko und drei Spiele in Südamerika statt. Ja, das ist ein ganz einfaches Prinzip. Hey, wie kann man noch mehr Geld mit der WM verdienen? Ja, nimm einfach noch 16 neue Mannschaften dazu, dann müssen 16 Länder zusätzlich zuschauen. Kaufen sie Dressen, kaufen sie Tickets, kaufen sie Flugtickets, kaufen was weiß ich was alles. Es geht nur noch ums Geld und das ist halt sehr schade. Sehr schade. Löwenmann! Du hast ja bestimmt einmal selber gespielt. Ja, wann hab ich das letzte Mal? Ich hab 2006 das letzte Mal Fußball gespielt und 2007 hab ich wieder aufgehört. Beim SV Ganacker. Ja, was meinst du, wo das herkommt? Also nur noch Kommerz. Ja, ja, ist halt so. Das ist halt extrem schade. England war bisher nur das erste Spiel einigermaßen souverän. Von England hab ich noch gar nix gesehen und nix gehört. Gar nix angeschaut. Ich hab bloß, da kenn ich ja keinen Spieler mehr. Wo ich mich früher das letzte Mal mit Fußball auseinandergesetzt hab ich mich so bis 2010, 2011. Und da hab ich hauptsächlich englische Liga geschaut, Chelsea, Man U, Arsenal und so weiter. Chelsea hat mich am meisten interessiert. Die haben damals einfach ein geiles Setup gehabt, das mir taugt hat. Links Robben, Mitte Drogba, das war zwar 2006, glaub ich, eher, aber ist egal. Rechts Cole, war das ein Cole? Weiß ich nicht mehr. Auf alle Fälle, mir hat einfach das Konzept taugt von, war ein super guter Torwart, der Petr Čech war da drin, das hat mir gefallen noch. Aber irgendwann hab ich dann gedacht, Alter, es ist alles bloß noch, wer hat das meiste Geld, der hat gewonnen, das ist einfach langweilig. Löwenmann, nicht beim SSV Landau ist er, da hab ich auch gespielt, aber als Kind. Der Haaland wird ein Nationalheiliger, ja, das kann, ja, das stimmt. Aber auch zu Recht. Ich find, so, weißt, so eine Leistung kann man halt auch mal wertschätzen. So, das ist einfach, der kann, das ist eine Mittelsturmmaschine. Und das ist einfach geil zum Zuschauen, wenn der die Leut verarscht. Das ist einfach geil. Kannst sagen, was du möchtest. So! Und jetzt ist 10 vor halb, jetzt gehen wir ins Bett. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir gehen jetzt ins Bett. Ich bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit. Ich bedanke mich ganz, ganz, ganz furchtbar fest bei sämtlichen Donations, Mitgliedschaften, Resubs und überhaupt sowieso. Das, glaube ich, ist heute wieder leicht aus dem Ruder gelaufen. Dank der Schweiz! Ist die Schweiz eigentlich noch dabei? Nee, gell? Ist die Schweiz noch dabei? Oder? Na, Schweizer sind nicht mehr dabei. Nix mehr dabei. Nix mehr dabei. Mir koppt halt den ganzen Tag schon irgendeine Scheiße auf und ich weiß nicht, was es ist. Egal. Dankeschön. Smashen Sie den Like-Button. Hinterlassen Sie ein Abonnement. Kontrollieren Sie die Glocke, ob diese aktiv ist für alles. Smashen Sie den Like-Button. Triple F für die Moderatoren, Triple Y für den Flash. Ein A für mich war dabei. Und dann würd ich sagen, Hashtag Strapse, wir sehen uns am Micker. Ich bin gespannt, was Eve Vanguard kann. Wenn's ein absoluter Scheißdreck ist und total Drucker zum Zuschauen, lassen Sie es mich wissen. Oh, das merk ich normal dann auch ziemlich schnell, wenn's ein totaler Schund ist. Löwenmann! Und warum bist du dann zum SV Ganacker? Weiß ich nicht, weil die in der niedrigsten Hammekklass gespielt haben und da kann einem scheißegal sein, wie man auf dem Feldl versagt und wie nicht. Das war so der Gedanke. Das war so der Gedanke so. Und wir haben ja da damals auch nicht, ich bin da nicht allein zu Ganacker gegangen, sondern wir haben uns mit, ich weiß nicht mehr, wie viele Leute das wir waren, lass mich kurz überlegen. Eins, zwei, drei, vier. Fünf oder sechs Leute waren wir. Und Ganacker hat damals ein bissl Spielermangel gehabt, vor allem für junge Spieler. Damals war ich ja noch 20, gradaus 20, Gott, fix, da war ich 20, Alter. Und dann sind wir da zu fünft oder zu sechst direkt zu Ganacker gegangen. Und die haben sich natürlich gefreut wie ein Schnitzel. Aber war nicht sauschlecht. Wir waren auch sauschlecht, da brauchen wir nicht schmatzen. Wir wollten wirklich bloß zur Gaudi spielen. Und da war auch grad WM und so ein Scheiß daheim und so. Naja. Ich glaub, die Portugal-These wird grad zerstört. Warum? Weil jetzt Spanien nur so 1:0 geschossen hat. Stimmt. Der Erste, der ein Tor schießt, hat er schon immer gewonnen. Abwarten. Und wenn nicht, dann ist mir auch scheißegal. Der Tipp ist dahin, Spanien führt. Ja, da ist der Tipp natürlich da. Es ist unmöglich, dass Portugal nur, also in der 91. Na gut, dann ist natürlich bitter. Ja, dann werden wir uns jetzt alle wieder einen Ronaldo zum Drenzen anschauen müssen. Schade. Es tut mir echt leid, aber dieses Ganacker klingt eher wie eine Dorfmannschaft aus Südafrika. Was soll ich jetzt da dazu sagen? Ist mir auch scheißegal. Oh nein, du hast meine Fußballmannschaft beleidigt. Ja, Egal. So, jetzt gehn mer ins Bett, ja, kennst mich am Arsch lecken, kennst mich jetzt mal. Mir sehn uns am Mittag um 20 Uhr, schleicht euch jetzt davon. Hi! So, da drin hat's 5000 Grad, ich muss mich jetzt nackert ausziehen. Bis dann. Tschüss dann.